Du auch drin? Einmal, ein bisschen fest. Nein, da rein, da fest. Ist gut. Nur einmal. Noch einmal schnell, noch, warte schnell, noch einmal, Bro. Noch einmal, Bro. Noch einmal. Okay, ist gut. Mach du es, Mach noch einmal. Hey Jungs, ohne Scheiß. Warte schnell. Kannst du bitte wirklich nur einmal klatschen? Okay. Du, Seru. Und jetzt Ah, du musst ganz nochmal, Bro. Muss ich noch. Ich glaube, du musst noch einmal klatschen. Okay, jetzt haben wir es. Das ist wirklich gut. Ja, ist gut. Was ist heute eigentlich für ein Tag, Bruder? Unbelievable, Bro. Was ist eigentlich, was haben wir für ein Unfucking Datum, Mann? Bro, scheißegal, einfach Schreiben heute wir das auf. ist mein neuer Können wir das Geburtstag. aufschreiben? Heute ist mein neuer Geburtstag. Können wir das tätowieren? Würdet ihr das tätowieren? Ich würde, was habe ich für Vorteile davon? Für immer gratis, Gratis Sektion Zürich Eintritt. Gratis Eintritt, Bruder. Gratis Eintritt, sicher Gutschein, vielleicht noch ein Rabatt. Aber geben die mir auch so News, geben die mir auch so News unter der Hand weiter, bevor es die Öffentlichkeit geht. Newsletter, Bruder, vielleicht noch ein paar Sektion Zürich Socken, irgendetwas liegt. Geil. Sogar, Bro. Kommt die raus, jetzt gleich Weihnachten, Jungs. Machen die jetzt auch so etwas Sektion Zürich Weihnachten Bro. Merch? Verfolgst du uns seit längerem oder erst seit etwa Also 2 Jahren? ich bin Fan seit Tag 1. Okay, dann. Ich bin erst- Du Zero. Ich bin erst Fan, seit das letzte Lied wieder angegangen ist. Vorher habe ich nicht gekannt. Coca-Cola Zero. Wir sind Ich höre euch seit irgendwo im Nirgendwo. Okay. Wir sind jetzt da auch irgendwo in nirgendwo. Bist du Rapper? Nein, ich heiße drin. Krass. Also für Also, alle. Kann ich noch etwas sagen, Bro? Ja. Kann ich meine scheiß fucking Anmoderation machen? Nein, Nein, warte schnell, warte schnell. Wir haben ja einen Adventskalender gemacht. Ja. Den Adventskalender haben wir durch den ganzen Dezember durchgezogen. Das heisst, wir haben mit 25 verschiedenen Firmen einen Deal gemacht, dass sie uns Geschenke geben. Wir machen die Logistik und wir verschenken es an der ganzen Sektion Zürich Community. Und das haben wir gemacht, Bro, einen ganzen Monat lang. Also es hat 25 Unternehmen gebraucht, dass sie einen Adventskalender machen. Yes, mit 25 Yes. verschiedenen Geschenken. Und dann? Das hat tönt wie ein Front, Bruder. Ja, er ist nicht sicher gewesen, er so. Das Sie hat meinte, tönt, das Schau, hat tönt Bro. wie ein Front, Bruder. Es ist doch schön, weißt du, für jeden etwas. Würdest du dir die Mühe machen? Für Fans? Ja, ganzen Monat lang. Ich würde ganze Jahr lang. Wieso machst du nicht? Weil ich finde nicht mal eine Firma, die mitmacht. Dann wäre ich nicht so voreilig gewesen mit der Aussage von vorher, aber... Bro, Drini, du, ohne Scheiß, du bist schon wieder parat zum Nein, Beef machen, nein, gell? nur schnell, nur schnell. Kannst, Ah, Mann, Alter. ah, das hab ich gesehen. Kannst du das Mikrofon ein bisschen näher ans Maul nehmen, Bro? Nicht in den Mund, sondern Nicht in den Maul, auch näher. Yeah. Ja, siehst du? Hallo, hello, hello. Okay. Ist besser. Also lass mich schnell meine Anmoderation machen. Okay, Let's warte, nur go, schnell, let's ich go. kann nur Intro schnell Section. etwas sagen. Let's go, let's go. Mach den Nein, nein, Er muss etwas schnell sagen. Bei dem Adventskalender haben wir Er ist jung. jede Woche einen neuen Song rausgebracht. Als Geschenk auch. Krass. Immer auf Ende Und wie dünn Und schau, warte, warte. Und dann haben wir die erste Woche, wo wir angefangen haben mit dem, haben wir «Will noch mehr» als Geschenk gegeben. Ah, jetzt kommt die Story. Exklusiv, ich höre sie zum ersten Mal. Exklusiv. Krass. Wir Die ist haben vor einem Advent. Das ist Geschenk in gewesen. diesem Adventskalender drin gewesen und wir haben das als Geschenk gegeben für unsere Leute, die uns folgen, Support, lieben. Und dieser Song hat nachher alles zerbombt. Also der ist zuerst ein Geschenk gewesen an die Community. Der war Und ein nachher- Geschenk gewesen und nachher ist der, Und Leute haben gesagt, Viral der ist so gegangen. Bombe im Internet. Ja. Jetzt, okay, weil es krass. einfach gute Musik war. Wir haben nicht viel, weißt, wir haben es wirklich geschenkt, Bro. Krank. Wir haben nichts Grosses, wir haben es einfach geschenkt und es ist Aber verdammt geil hättet ihr gedacht, dass das der Song ist, der vieles in Rolle bringt? Ich habe es gespürt, Bro. Ich habe es gespürt. Bist ehrlich, Bro. Look, ich habe ihm angerufen am Warte, 6. aber willst du nicht zuerst lassen in Introduction Warte, machen? Oder warte. er wird. Oder willst du nicht mehr? Ich erzähl noch das, dann kannst du machen. Die sind eh überbewertet, Bruder, die Introduction-Sachereien. Look, Bro. Ah, Bruder, nach 5 Minuten musst du auch nicht mehr machen. Ich schieß voll an. Nein, Das Nein, weißt du, was mich, voll nein, Leute, Leute, Leute. Also gut. Nein, weißt du, was mich anschießt? Dass du nicht näher am Mikrofon bist, Bro. Ohne Scheiß. Bro, ich weiß nicht, was läuft. Du musst einfach deinen Mund wirklich näher So, am Mikrofon. jetzt, so. Hörst du den Unterschied? Ja, Geh nochmal ein jetzt. bisschen hinterher. Ja. Hörst du den Unterschied? Ja. Oha, Bruder. Shit. Krass. So, Okay, Nehmen wir mal den Song auf. So, ey, warum Also. töne ich so scheiße und ihr so gut, Mann? Da musst du fast machen, Bro. Ja, könnt ihr mir ein bisschen Autotune geben? Sicher, Bruder. Das Okay, also ich mache jetzt. Fast gemeiner. Mach den Intro, Also, Bruder. Mach den Intro. Du willst unbedingt nach 5 Minuten immer noch. Mach den Intro. Also du Nein. fick dich, Bro. Auf welcher Seite bist du eigentlich jedes Ja, Bro, Mal? aber Jedes es Mal, ist wenn 5 Leute Minuten. da Nein, sind, nein, bist du nein, so, nein, ja, nein, mach nein. halt den scheiß Intro. Nein, Bruder. zum ersten Mal sage ich das erstens. Bruder, Leute, also Leute, vielleicht, es kann sein, dass von diesen Leuten, die uns hören, vielleicht nicht jeder weiß, wer das ist, wo uns gegenübersteht. Das kann sehr gut stimmen. Ja, Es ist wahrscheinlich nicht Hey. wahr, aber es kann sein. Und für die Nein, Leute, sicher. Also Bro. das ist jetzt, Also- wegen Front, das ist jetzt ein Front. Das ist kein Front Nein, gewesen. lueg. Nein, das. Es das geht nur darum, dass Ah, es ein okay, bisschen, ja. dass es ein bisschen, Die erste Regel zum erfolgreich sein ist Realist sein, Bro. Stay humble, Bro. Das ist die erste Regel. Nicht sky's the limit. Direkt. Bro, du musst checken, dass es 8 Millionen oder wie viel hat's? 8, 9 Millionen Menschen. Leute in der Schweiz. Du musst das checken, Bro. Und nach so einer Aussage vom Josh kann man ja gar nicht mehr sagen, Bro, weil 9 Millionen würden uns 9 Millionen kennen, Bro, wäre das Oder Potenzial ist da. So. Genau. Potenzial ist rum. Und darum, Also komm, dann lassen wir ihn. Let's go. Also Josh, du hast, das sage ich jetzt, sorry, gell? Darfst Ich du schauen, will wie dich nicht lange? hässlich machen, Bro. Ich, Machst du alles nicht hässlich? andere. Okay, ne? Gib ihm. Gib ihm. Sind wir parat? Bruder, mach mal. Bro. Bro, Nein, Bro, look. Let's go. Komm. Ich weiß nicht, braucht es denn die? Oder? Weißt du, was es braucht? Doch. Dass du näher am Mikrofon bist, Bro. Ich schwöre, ich raste aus. Also, warte, Scheiße. Ey. Okay, ich mache jetzt Introduction, sind ruhig. Weißt du was, ich stumme euch einfach. Yeah. Okay. Jetzt. Braucht es das, Bro? Ja, es braucht. Also, Du hast gerade dann- vorher erklärt, wieso es braucht. Okay, Bro, dann leg los oder schauen wir uns weiterhin an. Was machen wir? Wir sind einfach mal schnell kurz ruhig. Einfach mal schnell ruhig. 30 Sekunden Fresse haben da in dem Raum wäre chillig. Also. Okay. Jeden Morgen beim Aufstehen. Jeden Für Zürich ist die motherfucking Sektion. Nein. Okay, das wär's gewesen. Nein. Ja, doch. Noch nicht. Also. Mann, was tun ihr so, als würdet ihr Sektion Zürich nicht kennen, Bro? Jetzt hat's mir einfach rausgehauen, Bro. Ohne Scheiß, wie tun ihr so, als würdet ihr Sektion Zürich nicht kennen? Wir haben zu Gast den El Loco und ich habe letztens gecheckt, wieso dein Name El Loco ist, Bro. Nein. Ich schwöre dir. Wieso hast du nicht will einfach weitergehen mit der Bro, Moderation? nein, ich muss das schon sagen. Wieso bleibst Bro, du erst mal? nach Jahren. Kopfhörer funktionieren nicht, sorry. Meinst du ernst? Technische Problem. Ist alles gut, wir hören dich. Yeah. Warte, ich wollte jetzt schnell erzählen, wieso. Checkst du, wieso er El Abstand Loco heißt? Wegen Loco Crazy irgendetwas. Nein, wegen El Loco. Weißt du, der Verrückte. Ja. Ich habe das so lange nicht gecheckt, Bro. Ja. Bist ein Verrückter, Bro. Aber checkst, einfach nicht Das ist EL. jetzt ein Moment. Nicht EL, sondern einfach L. L. L, Loco. Checkst? L. Ja. Loco. Bro, zieh dich geil. Sorry. Bro. Checkst? Es ist extra am Land angepasst, weißt du? Wieso? Nein, es hat mehrere Gründe. Also sicher mal das, dass es du einfach richtig aussprichst, auch als Schweizer oder als anderer Ausländer. Das eins Buchstabe. Der eine Buchstabe kannst du nicht falsch aussprechen. Voll. Ja. Und? Der andere Grund? Das andere ist ein bisschen gemeiner, aber Sag. ich habe mir das L extra vorne angetan, falls mich mal jemand disst, dann kann ich es jemandem schenken. Seit wann machen wir bei so Sachen, das ist gemein, lieber nicht. Bruder, gib dir jeder Missgeburt, der schlechter als du ist. Ja, das kommt dann, falls. Du wartest auf immer noch drauf. Ich warte noch auf den richtigen Moment, aber ich glaube. Wem würdest du am liebsten geben von der Schweizer Rap-Szene? Frag mal den Baschi, wie es ihm geht. Er hat immer noch ein Trauma. Was? Das ist auch eine geile Story. Wir haben ja das Musikvideo gemacht, damals mit dem Dardi. Ja. Und das in dem Golf-Ding. Was ist das gewesen? Ist das BMW? Nein, ist nicht BMW gewesen. BMW doch. Nein. Mal, es ist. Nein. Nein, ist nicht Nein, BMW gewesen. Dinero. Dinero haben wir gemacht Dinero, zusammen. ja, Dinero. Und Ah, das dort- hast du auch gemacht. Ja, das habe auch ich gemacht, Bro. Wie kommst du mir Josh rein jetzt? Negroni macht alles. Ey, Bro. Wie redest du über ihn? Sorry. Wir kennen uns jetzt, das ist vor, was, 8 Jahren ist das gewesen, wo wir das zusammen gemacht haben? 6? Etwa. Keine Ahnung, Bro. Lang. Lang. Lang, lang. Haben ihr ihn ausbeutet, sag ehrlich. Ich hätte ihn ausbeutet. Bro, Young ist Negroni, ich hätte ihn ausbeutet. Jungs, wir können schon anfangen, Geschichten auspacken. Aber ich kann auch ein paar Geschichten, einfach, dass ihr wisst. Ist gut, ist alles gut. Okay, gut. Aber eben das Ja, Lustige pack ist, aus, mein. Dort hat der Baschi Beef angefangen, wisst ihr das noch? Voll. Ja, Es hat, dort- ihr habt einen Beef gehabt mit Baschi. Ihr habt Bro. immer noch Beef, Bro. Nein, Bro, nein, Bro, nein. Aber er hat Also einfach ganz ehrlich, Jungs. Er hat einfach immer noch seine Welche Art und Weise willst du das ernst nehmen? Sorry. Er hat seine paranoide Flashes immer noch. Aber ist alles cool, Bro. Was willst du? Aber wie hat es angefangen? Mach, Was geh ist- gut, trink, Bro. Lass dir gut. Er hat auf das Video reagiert. Lyrics-Video. Er hat, Ist es gewesen. Ja, er hat Lyrics. reagiert auf das Video und hat Von so. Lyrics Magazin. Ah, von nochmal etwas irrelevant. Er hat, Nein, Mann, shout out Lyrics Magazin. Hör auf, so etwas sagen, Ja. Mann. Ey, zero. Schau, Bro, was haben wir? Bro, also Wir sorry, haben ich eh nicht sehe so viel in der Schweiz, Warte, warte, Bro. warte, warte. Hast du Ey. den TikTok-Auftritt gesehen, Bro? Ey, Zweimal Logic reagiert auf die Schweizer Rap, Bro. Weiß nicht. Bruder, wir haben eh nicht so viel in der Schweiz. So. Drum. Du darfst trotzdem kritisieren, Bruder. Ja, eh. Ich Bruder, mach, aber- du nicht, ich mach. Nein, ich bin Name froh, der Zero macht. dass es etwas gibt. wir sind froh, dass es, wenn schon, etwas Schön, Mann. Es muss mehr geben. Auf jeden Fall, er hat auf das Video reagiert. Dazumals. Und was bin ich am machen gewesen dort? Auf jeden Fall, ich hatte irgendeine Mittagspause gehabt. Nachher sehe ich hure viele Leute markieren mich. Geht der Baschi gehen. Boom, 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 boom. Nachher Leute ich am drin an, er so, ja. Hast du das gesehen? So, ja, Bruder, wie meint er das, weißt du? Was hat er gesagt? Was hat er denn gesagt? Ja, einfach unnötig. Er hat einfach gesagt, das Video ist schon schlecht. Also, das Ja. ist so scheiße und so. Ich hoffe, sie schlägt mich nicht ab nach dem und so. Weißt? Einfach Also- so für mich, ja, Bro. Weißt Ja. du, so, oh mein Gott, das ist sicher ein Albaner und so. Weißt Ich hoffe, sie schlägt mich nicht ab. Ja, nachher Urrassist. haben wir angefangen, Stories zu machen und dies, Und dann hat er gesagt, Baschi, komm da an und wir verprügelt. Nein, Komm ins Café. nein. Wir so, Ja, aber weißt zeigen wir mal, wie wir im Kreis 4 andere Leute roastet, weißt du? Ja. Zeigen wir mal an ihm, weil er ist noch Basler. Oh, Mann. Dann ist es komplett Zeigen wir mal, eskaliert, wie wir Bro. Leute roastet bei uns und wie wir aufgewachsen sind und dann hat es angefangen. Und dann ist das ihm mehr hat, gut Und das Bro. hat nicht mehr aufgehört. bis heute. 3 Tage lang, du hast können Popcorn essen und einfach zuschauen wie im Film, Bro. Also auf Insta und haben die das ausgetreten, oder? Alles, 3 überall. Tage lang, die Schade, Leute Mann. sind durchgedreht, Bro. Ja, Was haben die ihm alles beleidigt? Sie Sind die persönlich geworden? Bro, sie sind nicht nur auf ihn, sondern sie sind auch auf seine Freundin, sie sind auf alle irgendwie los, Bro. Und es hat angefangen zu Ja, das eskalieren. ist dort ein Es hat komplett Aber angefangen ist, zu Mann. Und jetzt ist es so, Bro, Swiss Music Awards, Baschi läuft am Tisch vorbei. Hey Jungs, ciao. Ich bin immer so mal. Oder nicht, wenn ist das die letzte Swiss Music Award? Wir am Chillen dort, dann kommt, ich glaube, der Didi kommt und sagt, hey Jungs, was haben wir mit dem Baschi wieder gemacht? Und so, wir so, gar nicht, Bro, weißt du? Also ja, er sagt, ihr wollt ihn umbringen und so. Wir so, Aber er ist eben schon ein bisschen auf Szene, Bro. Er ist voll auf Szene, Bro. Bro, er ist Du der, so, wo, what the fuck? er ist der, wo bei der Bulle dann sagt, weißt du, einfach ist der Gerät oder als wäre so ein Kriegszustand. Ja, voll. Ich will Angst um mein Leben gehen und so. Ja. Und er ist voll paranoid und so, was haben wir gemacht? Und wir so, ah, ich so, Bro, nichts, Mann. Wir haben ihm heute gesagt, er hat sogar ein Foto machen mit uns. Ja, auf und einmal, so. ne? Alles cool, weißt du, gar nicht. Und nachher, jetzt, wir sehen ihn ja immer wieder und so. Und er ist ja bei Gadget, wo wir auch sind, in Booking. Und ist alles cool, Bro, aber er ist ein lustiger Siech. Er ist wirklich lustig. Weißt du noch, das Jahr an der Swiss Music Awards ist er mit uns am Tisch gewesen, Bro. Und der Serhat hat sich so von oben ein Stück Ich habe Pizza so geholt. Hunger. Bro, eigentlich ist das einfach nur Brot gewesen mit ein bisschen Käse. Ihr habt es ja gesehen, Bro. Ihr habt es ja auch. Gegessen. Ja. Das ist, Bro, Bruder, Flüchtlinge kommen zu essen, Bruder. Was ist das, Mann? Wir haben es auch gegessen. Bro, Das ist so ekelhaft gewesen, auf Mann. jeden Fall. Das ist schon recht skandalös, Bro, dass sie das, das nicht ist haben können. wirklich schlimm gewesen. Und Aber der das Buffet, einzige Essen. Nein, es hat ja noch ein Buffet gehabt, Bro, so drei Erbsen und so. Wieso nicht? Ah, dort sind wir auch go, mit Zum dem Glück habe ich so das wie nie Haiwans gesehen, gegessen. Bruder. Bro, Zum wir Glück habe ich es müssen, nicht gesehen. besser hast du nicht gesehen. Hast- Nein, aber Hast du fast nicht das, SMA bitte, ändert das. Gut, die sind ja das Jahr wieder im Hallenstadion, Ja, glaub ich. das ist im Oder? Hallenstadion. Ja, dort. Aber wegen dem Sound und so ist besser, Egal, dass sie jetzt Bro. im Hallenstadion sind. Von der Story her, Bro. Wir hocken dort, wir sind am Tisch mit dem, wie heißt der Song? Dass bis es mir wieder gut geht. Wie heißt die Band? Mit dem Dabu. Dabu, genau, Dabu, mit fantastisch, dem ja. Dabu am Tisch, der Dodo und der Baschi ist mit uns am Tisch. Nochmal der Dings, der ein Producer. Michael Costa. Michael Costa. Genau, was für eine Mischung Wir einfach. haben so ja ein Bro, keiner weiß, aber, Bro, wie willst du das? Ah, und Naomi Lorraine ist auch noch da gewesen. Und jetzt musst du dir vorstellen, wir sind ja eigentlich für Dings gegangen. Also eigentlich wäre der Tisch statt uns zwei wäre eigentlich Ist der für Tisch. Lone Lödig. Ja, also die und Lone Lödig so. Eigentlich muss schon, also eigentlich passt schon. Wenn wir Eigentlich, Bro, nur der Michael passt nicht rein, Bro. Ja, ganz ehrlich. Es ist nur er. Ich habe gerade überlegt. Ich habe gerade überlegt. Eigentlich, rein von den Leuten, es passt, aber der wieder passt nicht. Aber auf jeden Fall, Bro, der Zero nimmt so einen Biss von dieser Pizza und ich kenne den Zero ja seit wirklich Jahren, Bro. Und ich sehe in seinem Blick, ich kann, wie du beim Drini, Bro, du siehst, sein Blick sagt alles. Ich sehe es in seinem Blick. Ich sehe es in seinem Blick. Und dann, Bro, er nimmt den Biss, er macht so den. Legt an, auf einmal, Bro, ich sehe von einer Ecke, wie so zwei Skiwerfer auf einmal, Bro, so. Hey Jungs, ist Pizza fein. Einfach der Baschi kommt so aus dem Nichts. Am Kiefer hat Alles, Bro, alles. Nachher der Zero so, was willst du Pizza? Er so, darf ich ein bisschen? Er so, sicher. Er so, nein, ich hol's selber. Er so, nein, nimm, Bro, du weißt, wie wir sind, Bro. Wie hat er Hunger gehabt, Bruder? Bro, warte, warte. Bro, er gibt ihm, er isst, während er isst, der Zero so, ist fein. Er so, ist geil. Nachher der Zero auf Türkisch, ich hoffe, der erstickst dran. Bro, ich sag ihm so, ein Biss, er macht so. Drüben, er so, ey Bro, Ist hure geil. hure fein. Ich so, Bruder, pass. Ein guter, ich schenk dir. Nein, Bruder, Bro. Richtig lustig, Bro. Wow. Auf jeden Fall. Wow. Bro, wie ein Dyson Staubsauger hat das Ey, anfangen essen. stay away from drugs. Stay away from drugs. Don't do drugs. Oh mein Gott, das vom Moneyboy in Sinn. Oh Gott. Nehmt keine Drogen. Oh, God damn it, Baschi. Ja, auf jeden Fall, er lebt noch, Bro. SRF macht wieder eine Sendung, wie es aussieht. So, ich weiß gar nicht, ob ich das darf sagen. Egal, nicht scheißegal, lassen wir das. Auf jeden Fall, Baschi ist wieder rum. Ja, der Nein, hat etwas droppt und so. Super, ey. Hey, Ey, geil, Bro. Geil, krank. Was ich aber, das muss ich jetzt, ja, super geil. Eben, Loco und Drini sind ja jetzt so seit knapp 1,5, 2 Jahren wirklich in aller Munde so. Werbedeals kommen rein, Jungs, ihr sind umeinander und ich erinnere mich einfach immer wieder gerne an die Zeiten zurück. So halt vor dem Lochergut. Und ich Fucked up. Ihr wisst das doch früher. Nein. Aber ich habe ein paar Stories gehört, Bro. Und eine Story, die ich vor etwa, glaub, 8 Jahren gehört habe, wo mir nicht aus dem Kopf geht, ist die von, erstens, Loco, Bro, erzähl mir bitte erstmal das erste Mal, wo du mit der Polizei in Kontakt gekommen bist, als 8-jähriger Bub, glaube ich, das gewesen. Und Velo und über die Straße laufen. Sagt dir das noch Wieso etwas? bist du nicht ausgeschafft worden? Bro, Das schon. bitte los die Story. Bro, bitte los die Story, du lachst dich Also, tot. es ist nicht 8 gewesen, es war 12 gewesen. Ich bin, Eigentlich traurig, weißt du? Eigentlich Es ist nur traurig. Aber Bro. bitte los. Okay. Also, es ist eigentlich gar nicht lustig, aber Nein, wir lachen nicht, Bruder. Keiner lacht da. Keiner lacht. Wir nehmen dich ernst. Ich bin aufgewachsen in Wiedeke und wie man es kennt oder wie viele schon gehört haben, gibt es viele Yahudis dort. Auf jeden Fall wollte ich in die Schule fahren. Am Morgen, im Winter, war es noch dunkel gewesen. Mit was? Mit dem Velo, Bro. Du scheiß Latino, Bro. Im Winter mit dem Velo. Er mit der Box. Nein, es ist die Too Fast and Furious Zeit gewesen. Mit denen, wir haben bei uns so einen Laden gehabt, der Rolf Tyler, der hat so wie Neon Ding. Damit man nicht raussieht, weißt du, wenn du Bro, druckst. wenn du fährst, hast du so wie ein Feuer, etwas. Neonreifen. Und ich mit dem Velo ohne Bremse, Papp, bin ich gerade vor meiner Haustür bin ich über die Straße gefahren. Morgen früh. Boom. Flüge ich. Etwa 20, 30 Meter, ohne Scheiß. Richtig schlimmer Unfall. Also, Auto ist in dich hinein. Ein Auto ist in mich hineingefahren. Das ist nicht mal Pointe, Bro. 20, 30 Meter bin ich geflogen. Ich habe mein Leben nicht gecheckt. Ich bin aufgestanden. Obwohl wir, weißt du, vom Adrenalin. Also, ich weiß nicht, Leute, die das kennen, wenn du so einen Schockmoment hast, du funktionierst trotzdem noch vom Adrenalin, aber du hast eigentlich alles gebrochen, aber du funktionierst noch. Und ich bin aufgestanden, runtergefallen, habe ich wollte so wie kriechen und Leute bei meiner Mutter. Leute mich am Heben, hey, nein, wow, du musst ins Spital, Krankenwagen, ich habe schon alles gehört. Ich so, shit. Meine Mutter kommt runter, Hektik, Am Schreien wahrscheinlich. Ey, ah, richtig am Schreien. Sie macht Tür auf, Demba Sound. Du Coño! Nein, meine Mutter ist Ungarin. Ah, sorry. Sie ist nicht into dem Bau. Was ist die Nationalität? Ungarin. Okay. Auf jeden Fall ist nachher Krankenwagen, Polizei, alles. Die ganze Mannschaft ist gekommen, haben mich mitgenommen ins Spital. Ich musste meine Kniescheibe wieder irgendwie rein tun. Und ganze Staff bin ich im Bett am Liegen. Kommen Polizisten rein. Und ich bin 12, also ich habe noch nie zu tun gehabt dort mit der Polizei, noch gar nichts. Also jetzt auch nicht, ist nur dort einmal. Ja, voll, es ist so. Dreimal passiert, leider passiert. Nein, auf jeden Fall kommen jetzt rein und sagen jetzt, ja, sie sind angezeigt worden. Bro. Sie sind angezeigt worden und ich habe nicht mal gecheckt, wer mich überfahren hat. Es ist so, Bro, du bist auch überfahren worden und obendrauf noch eine Anzeige kassiert. Und mit 12 checkst du es eh nicht. Also du sagst, okay, ja. Aber wie kann man, Bro, wie kann man einen 12-Jährigen anzeigen? Aber wer hat dich angezeigt? Die, die gefahren ist. Der Jude. Oh je, sag ich das denn Yahoo? Was für ein Drecksmensch, Also ich- Mann, ey. Bro, also er was nicht so gemacht. Nach dem Unfall geht heim, läutet Rechtsschutz an, geht anderes Team, das Telefon läutet, hallo, geh wieder zurück. Zeig ihn an. Okay, ist gut. Bro, wie meinst du, also nachher hat ich angezeigt, wie du... Ich hab's nicht gecheckt. Ich bin so jung gewesen, ich Bro, hab's gar das nicht ist doch, gecheckt. Ich so, ja. der ist doch kein Mensch gewesen, Bro. Nein, Mann. wirklich nicht. Der ist doch kein Mensch. Er hat seinen eigenen Arsch wieder retten wahrscheinlich und darum hat er sich angezeigt. Ja, maximal seinen eigenen Arsch retten. Und so. Ich so, okay. Und die so, ja, wir müssen eine Vorladung machen und so. Sie müssen dann kommen. Alle mit 12-Jährigen, Bro. Voll. Bro, wo gerade eine Kniescheibe draussen gehabt hat, Bro. Voll. Und ich bin, Oh shit. keine Ahnung, einen Tag bin ich etwa da gewesen, im Spital. Nachher dies, das, hatte ich ein bisschen Stress in der Schule gehabt und meine Mutter war verdammt hässig auf mich gewesen. Wieso hast du dich überfahren Bro, du bist lassen? überfahren worden, du bist angezeigt worden, die Mutter scheiße auf dich. Wieso hast du dich überfahren Was hast du falsch gemacht in dem Ja, Moment? weil ich hatte dort noch irgendwelche Probleme in der Schule gehabt, gerade ein bisschen zu viel gefehlt und so. Und dann habe ich eben den Termin bei der Jugendanwaltschaft gehabt. So zu sagen, ey, die Vorladung, du musst dort ankommen. Und nachher, meine Mutter ist so hässlich gewesen, sie so, du musst alleine dort hingehen. Ich lande dich dort vorne, dort bei der Langstrasse, war die Jugendanwaltschaft gewesen, hat sie mich geladen, bei der Langstrasse bin ich hochgegangen mit 12. Und dort alles so 16-, 17-Jährige und ich habe die so angeschaut. So. Und die haben mich so, was hat der gemacht? Dass der da ist. Ja. Und ich habe, also heute check ich wieso, aber ich habe es gar nicht verstanden. Und, ja. Aber was ist der Grund? Wieso haben sie dich... Was gesagt, ist du der bist- Tatbestand? Ja, weil ich han eben die Neonröhren gehabt, meine Bremse ist nicht richtig gewesen. Er hat alles Mögliche, was Er hat einfach alles, versucht. er hat eigentlich alles das Ist er durchgekommen mit dem? gegen mich verwendet. Ja, ist durchgekommen. Hättest du MFK machen oder was erwartet er? Warte, er hat dich angezeigt und er ist nachher nicht bestraft worden. Nein, er ist nicht bestraft worden. Das ist, Bro, das ist Schweiz. Der ist bestraft von Gott, Bro. Wenn das nicht das, wenn da nicht die mitgemacht haben, dann weiß ich auch nicht. Ja, Bro. Ich habe keine Ahnung gehabt. Sie haben mir nachher gesagt, also das war der erste Kontakt gewesen mit Polizei und Jugendanwaltschaft. Krass. Wo sie mir gesagt haben, ich muss eine Massnahme machen. Und 2 Monate habe ich müssen jeden Mittwoch in Verkehrsschule sozusagen gehen. Gehen lernen, wie man auf der Straße. Einfach wie man richtig angefahren wird. Der so, wenn nächstes Mal angefahren wird, schau ein bisschen nach rechts. Wenn du siehst, einer ist ein Jude, dann geh lieber nicht. Was für ein verdammtes Arschloch. Okay, und bist du ein nachtragender Mensch? Kommt drauf an, Bro. Also ich hätte ihn immer noch bis heute alles mögliche gemacht, um ihn ficken. Was willst du machen, Bro? Bro, du findest schon etwas. So, wenn er bei dir gefunden hat, findest du sicher auch bei ihm. Bruder, du musst dir vorstellen, du bist 12. Nein, ich meine jetzt. Ja, Damals. jetzt, Bruder. Keine Ahnung, würde jagen, wer wo, was. Ja, die Akte ist doch sicher irgendwo, Bro. Bro, Du kannst am Akte verlangen, Rechtsschutz gehen und sagen, Was was willst du? ist Ist noch administrative Bro, Aufwand Rechtsschutz, du betreiben, musst oder? nichts machen, Bro, geh zum Rechtsschutz. Schick ihn, schau, ich habe herausgefunden, ich habe Akte verlangt, das ist der. Ich will ihn anzeigen, was kann ich ihn anzeigen? Ja, alles Mögliche, Bro. Bruder. Ich lüge alles. Bro, Ja, auf jeden Fall vor der fast Dings. 20 Jahren, Bro. Dann Die stirbt er noch. Unsympathie gegenüber diesen Leuten ist auf jeden Fall gestiegen. Nachdem er dich angezeigt hat, du so. Es ist auf jeden Fall gestiegen. Bro, warte, wenn die Jungs einmal gekommen sind, sie so, ja, Bruder, zum Beispiel die Verschwörungstheorie Jude gehört die ganze Welt. Du so, ja, aber warte, was ich erlebt habe. Du so, ich bin Bestätigung, dass die euch Bro, ficken, wenn in sie wollen. Wiedeke, Ja, Bro. in In Wiedeke. Wiedeke, Bro. Bro, du hast einfach Kontakt mit denen, vor allem als. Ich sind noch zu dieser Zeit noch Als was? von Wiedeke, wo sie ja alles abgesperrt haben, so ihr das ganze Dings. Bro, das Wir sind macht noch vor der Bro, Mann. Das, Vor der Zeit. Wie bevor meinst sie du haben dürfen absperren? absperren? No, oh. Wie meinst du absperren? Das ist vor der Zeit gewesen, Wo bevor sie, wenn sie Hochzeit haben und so alles absperren. Nein, sie haben damals eine Zeit lang, haben sie, glaube ich, immer am Weekend, haben sie immer und am Abend so mit Schranken in ihr Quartier. Wir sind vor, ich rede vor dieser Zeit. Ah, Nein, Bevor Bro, sie nochmal vor überhaupt- dem. Ja. Bruder, das ist noch heutzutage am Laufen, wo sie sperren auch Straßen, Bro. Sie sperren. Du siehst jüdische Sicherheitsleute, alles Juden, sie sperren die Straße, sie heiraten jetzt dort schon. in Wiedeke, Bro. Ja, ich Wie seh's bei uns jetzt drinnen, so, Bro. Bruder, morgen Wie bei uns Wie drinnen. bei uns drinnen, Bro. Montag, ich sehe uns. Loco, Drini und kurz und bündig Antisemiten. Ist Nein, easy. nein. Bro. Nein, Bro. Mensch Kann ich ist auch Mensch, nicht. weißt du, aber Nein. look, Bro. Free Palestine. Nein. Bro, Aber jetzt mal ehrlich schnell. Also ich finde, es ist wirklich abgefuckte Story, Bro. Das ist krank, Ja, Bro. Bro, Sehr es ist. abgefuckt. Es Also gehört- wäre das am Schweizer Kind passiert, der hätte alle Registerkarte ausgezogen und der hätte ihm alles angezeigt. Aber bei uns halt, wie du gesagt hast, Mutter sogar zu viel gewesen. Geh allein, Ruhe, lass mich in Ruhe. Bro, es ist, wie es ist und ich, keine Ahnung, du bist so jung, es ist Normalität. Aber weißt tut du? sich nicht irgendeine Art von Wut nachher in dir, also weißt du, es ist eine völlige Ungerechtigkeit und du bist ja völlig machtlos in dem Moment, Bro. Du bist 12, weißt du? Was willst du machen? Und du ja, denkst doch, aber so fängt nachher alles wie an, oder? Ja, Weißt du, du denkst dir, ey, für was? Ich bin jetzt angefahren worden, das. Ich hab fast mein Knie verloren. Und jetzt Hast du bin ich noch mal- angezeigt. Daran denkt, ihn einfach abschlagen. So später, nicht jetzt. Jetzt bist du erwachsen und so reif. Ah, Oh, weißt du noch, Bro. Ah, was? Bro, Nicht ich so mit 15, 16, so 2, 3 Jahre ich später. bin froh gewesen, habe ich wieder können Fußball spielen und so Sachen, Bro. Ich bin so jung gewesen, weißt Keine du? Ahnung. Ich bin, glaube ich, behindert. Richtig, ja. Weißt du, Das du ist redest später jetzt aus gekommen, deiner Bro. Sicht jetzt, Bro, aber der ist 12 gewesen. Bro. Nein, ich meine, weißt du, so mit 15, 16. Ich weiß so richtig Mit nachtragend. 15, ich bin 16, schlimm Bro, so. hast du wieder komplett tausend andere Sachen Probleme, erlebt, ja. Bro. Stimmt. Aber eine Sache wäre immer noch auf der Liste. Bis 16 haben wir, glaube ich, so viele Sachen erlebt, Bro. Ich habe das komplett verhängt. Ich weiß nicht, wie der Josh auf die Story gekommen ist. Bro, aber du hast mir ein paar Geschichten erzählt, aber zwei, drei sind mir sehr geblieben und ich wollte alle drei heute hören. Das war die erste gewesen. Die zweite Story, ich sage einfach ein paar Wörter und ihr könnt selber entscheiden, wie ihr die Geschichte erzählt. Quartierpolizei, Baumklettern. Baumklettern, Jungs. Du weißt, was ich meine. Also, schau, ich sag mal so, Bro. Bei uns in Tös haben wir so die Quartierpolizisten gehabt mit den Smarts, weißt du, die so rumgefahren Die sind. ekelhafte Senior, die Senior, die einfach mit kurz vor. Smart sind sie rumgefahren. Ja, Bro, so. kurz vor der Rente, weißt du noch, die letzten so noch 2, 3 Jahre arbeiten, noch Quartier rumfahren. Und was sie auch sehr gerne gemacht haben, ist wie so, ich glaube, sie haben daheim so Miami Vice oder so geschaut, Bro, und dann haben sie gedacht, krass. So, oder sie sagen Miami, dann haben sie gedacht, krass, weißt du, Ich tue das ich mache jetzt auch Einsätze in der Schweiz, Bro. Er hat gesagt, die Straßen sind auch unsicher und so, weißt du. Und nachher ist er rumgelaufen, so halt zivil, Bro. Und hat so die Polizeimarke um seinen Hals gehabt, weißt du, aber versteckt. Und dann läuft er, läuft er, läuft er. Und wenn er uns gesehen hat, wir sind immer an dem üblichen Punkt gewesen, so. Ist er auf einmal auf uns zugerannt und hat so seine Marke für ihn genommen. Und wir so, oh, weißt du, wer hat erwartet? Wir haben ihn schon von 30 Metern Entfernung gesehen. Und dann kommt er und sagt Wie so. in Film und so. Ja, und es hat mich gewundert, dass er keine Hechtrolle macht, weißt du, so Purzelbaum und so. Ja. Dann sagt er so, Jungs, was macht ihr da? Da sind normalerweise Leute entweder am Kiffen oder am Knutschen. Dann hat er gesagt, sind drogenabhängig oder sind schwul. So hat er mit uns geredet. Und Bruder, der hat sich einfach sehr ernst genommen. Und dann hat mir der Raffi mal eine Geschichte erzählt, Bro, von einem Polizist bei euch. Ja, der ist vom Jugenddienst gsi. Ich glaube, der, Namen müssen wir nicht sagen, Bruder. Den Namen muss ich nicht sagen. Ich glaube, der Hero kennt ihn sicher auch sehr gut. Auf jeden Fall, er ist vom Jugenddienst gsi und er ist so der Alpha-Tier dort gsi. Der Top-Detektiv. Der Top Detektiv Detektiv. Conan dort. Detektiv Conan, Und ja. bei uns so im Kreis 3, Kreis 4 eben, jeder hat gewusst, wow, wenn der kommt und so, dann ist, also als Jugendlicher ist crazy. Und wir Er hat das wie so müssen sagen, weil also jetzt würde ich ihn verstehen. Aber dort, ich habe, also als Jugendlicher ist crazy gewesen. Nein, sorry, ja. Also eben, ich habe nicht nur eine Story mit ihm, aber die, wo mit dem Baum Ah, ja, das ist eine crazy. ganz spezielle Story, Bro. Wir haben früher, wir sind oft verwischt worden und haben zu uns immer gesagt, geht oben doch go chillen, dort beim Panoramaweg, beim Uetliberg. Dort kommen wir nie und dort könnt ihr machen, was ihr wollt. Dort könnt ihr Geben durch, geben durch. Sag! Dort könnt ihr Macht dort einfach, was ihr wollt. Uno spielen. Ja. Macht einfach, was ihr wollt. Und wir sind nachher dort gewesen, nachher hat es eine kleine Auseinandersetzung gegeben mit einer anderen Gruppe, so gerade am Waldrand. Und auf jeden Fall sind sie eingefahren und alle sind so ausgeschwärmt. Alle sind abgehauen in eine andere Richtung. Und ich bin gerannt. Ich weiß nicht, vielleicht die Leute, die es kennen, ich bin etwa von Friesenberg den ganzen Panoramaweg bis Triemli gerannt. Und es sind noch irgendwie alle Leute habe ich verloren. Der Bruder aber einer auf der Flucht, Bro. Richtig. Jetzt hat er etwas gemacht. Ja, weißt du, so, es ist das Von Gebüsch Ausschwärmen Ja, gewesen Bro, und jeder muss abhauen, weißt du. Die sind, wo sie gekommen sind, du hast nur, SWAT-Einheit. du hast nur Türen gehört. Kack ab. Guck, guck. Alle Du weg. hast müssen rennen, Bro, weil die haben angefangen rennen, Bro, das siebte. Ja. Also zuerst habe ich mich mit einem versteckt in einem Schrebergärtli drinnen. Und Hast du er gar so- nicht dort hinten bleiben, das ist perfekt gewesen, Bruder. Und ja, ich bin dort gewesen und der andere ist so ein kleiner Schweizer gewesen. Was krass ist, jetzt, Wieso hast du es so jetzt, erwähnen? Hat er nein, dich nein. Jetzt, was Lustige ist, der Typ schafft jetzt bei der Polizei. Ah. Jetzt erst ist mir das in den Sinn. Der Typ Wahrscheinlich ist er mit dir dort in dem Tag sich so, er so, eigentlich Er er ist besser und so mit. Er ist undercover gewesen, Bro, glaubt Er mir. hat gar nicht gecheckt. Also, wo die gekommen sind, er hat gar nicht gecheckt. Alle sind in alle Richtungen Er gerannt. hat wahrscheinlich verdammt cool Und gefunden. ich habe ihm gesagt, so wie er ist los gewesen. Er so, ah. Ich so ihm, komm, ich so, springen wir in den Schrebengarten rein, pfapp, im Gebüsch. Ich so ihm alles ausmachen. Ja, ich so einfach nur still, wie ein Toter einfach hängen. Und er hat mir die ganze Zeit, ich habe die ganze Zeit Gebüsch gehört. Er so, ich kann nicht, ich kann nicht. Und ich so, Bro. Nachher merke ich, wie die Leute kommen, mit Taschenlampen, am Innenleuchten, überall. Ich geb auf! Ich bin's gewesen! Ich komme so raus. Ich bin's zum da ist der andere! Bravo. Als Nietzsche, Bro. Hey, Fresse! Ist er aufgesprungen, irgendwann hat er nicht mehr mögen. Ist er aufgesprungen, er so, nein, ich kann das nicht. Und, so. Und ich hab, fick dich, Bro. Bin ich aufgestanden und er hat sich wie ergeben und er so, ja, nein, ich Er ist wahrscheinlich so auf Knie mit Händen Ja. hinter ihm so Nein, und es hat so ein grosses Gitter gehabt. Ich bin irgendwie dort, pfaff, bin drüber geklettert, bin gerannt und gerannt und gerannt, bin alleine gewesen. Er ist so wie die einzige Person gewesen, die dort Er mit mir hat war. Bruder, er hat Und ich konnte ihm eigentlich nur helfen. Ja. Und ich bin nachher gerannt und gerannt und gerannt und gerannt. Ey, wirklich 5, 10, 15 Minuten gerannt. Um mein Leben. Komme ich oben beim Triemli, dort wo alle runterschlitteln. Komme ich etwa nicht dort an und ich merke, niemand ist hinter mir. Ich so, pff, alles gut. Kommt einer, der Herr, springt er von 3 Meter vom Baum oben runter auf mich drauf. Assassin's Creed, Bruder. Zack. Und down. Er so, jetzt hol ich dich so am Boden. Und Ich kann, ich kann. er hat's geliebt. Der ist einfach Von uns, der ist einfach am Warten gewesen dort, Bro. Bis er gekommen ist, dass er den Moment verwünscht zum Abspringen, Bro. Bro, er hat Du musst so viel Assassin's Creed Game. Du musst dir Alter. Vorstellen, der ist so passioniert gewesen, Polizist. Bro, er hat passioniert gewesen wegen dir, Bro. Er hat gewusst, ficken, Bro. Das Geschehen findet da statt. Ich warte da. Ich warte da hinten. Genau beim richtigen Baum hat er gewartet. Und ich warte, bis einer nur von denen durchläuft. Und ich spring so kaputt auf ihn. Ist er runtergesprungen, hat er mich gehabt. Bro, Was willst du machen, Bro? Was willst du machen, Bro? Was willst du machen? Aber nachher, ich hätte auf der Schweizer gesnitcht. Ich sage, look, er ist alles seine Idee gewesen. Er hat all die Drogen mitgenommen. Ich kann sagen, wo seine Eltern wohnen. Ich kann sagen, wer sein Coiffeur ist. Aber Bro, Jungs, schlussendlich er hat mich gebracht, wieder bis zurück. So. Zu Fuß? Allein, ja. Bro, aber ich nur so, immer. Geben Bro, so am Mit Kabelbinder, Bruder. Oh, Bruder, Alles hat er Hat er mich gesehen. gebracht, stell dir hat er mich vor, gebracht, Bro. wieder zurück, Bro. Stell dir vor, Bro, der ist einfach am Hängen gewesen dort. Wie lange ist das Stundenlang. gegangen? Auf dem Baum ist er am Hängen gewesen. Der ist einfach am Hängen Ey, wie hat er gewesen. das echt abgebucht, so in der Arbeitszeit, so Baumchillen, weißt du, er so observieren oder was hat er gemacht? Nein, er hat sich wahrscheinlich gedacht, Geduld, Geduld und so. Ich Also du, heute fangst du einen von denen. Ja, heute fangst du einen. heute holst du dir einen. Heute. Ja, und ich weiß noch ganz genau, kurz bevor das passiert ist, bin ich so schnell abchillt, weil sonst ich bin die ganze Zeit voll am Rennen gewesen. Und dort, in dem Moment, wo du Und abgechillt hast, in dem Moment, wo ich chillt habe, also, ah, ich schaue hinterher niemand. Du hast einfach nicht Sag ehrlich. vorberechnet. Du hast einfach nicht vorberechnet. Links, Sag rechts. ehrlich, Okay, wie ruhig. fest hast du dich verschrocken? Sag ehrlich. Bro, ich habe fast in die Hose gepissen. Bro, ich schieße die Hose, ich hab Fritt raus. Bro, das ist gerade ein bisschen oben dran, wo jetzt 5 ist. Ja. Dort oben ist das was. Ey, auf jeden Fall, Bruder, ich habe mir in die Hose geschissen, Bro. Ich so, nein. Jetzt. Aber was ist denn der Tatverdacht so? Der Tat. Bro, Aber Sag einfach, nein, was nein, warum- warte. Wir haben ja mal, warte, jetzt muss ich auch zu dem Thema kommen, weil der Josh ist schon uns am Ausquetschen. Wir haben dann, Tatverdacht am Fragen, Bro. wir haben, Kannst du noch involviert sagen, wer als der Wichser ist? Mit Vor- und Nachnamen, Geburtsdatum. Bro, wir haben ein Video gedreht für BMW. Und der Josh war Video Director gewesen. Und wir haben eine Frau gehabt im Clip. Und Wieso hast du jetzt du ihn gerade so angeschaut, was um Frau gegangen ist? Look, Bro, look, Bro. Bro, ich Dann hab sagt gar er nicht so- angeschaut. Dann sagt der Josh so: Er weiß genau, was läuft. Ey, ja, ich muss Szene drehen mit ihr und sie muss oben ohne sein und sie muss einfach auf der Straße rennen. Und nachher mir so: Hä? Und er so, aber nur ich Nur muss sie. mit ihr sein, ja. Ich Weißt, allein, nur darf ich ich muss so mit ihr sein. Und mir so, warum? Und mir so, warum musst du allein mit ihr Ich sage dort? nicht. Und Bro, es hat gar Bro. nicht gepasst, weißt du, mir so, hä, es passt gar Ihr nicht zum so das Konzept. Video machen, Action. Sagt er, weißt du was? Sagt er, weißt du was? Er so, Bruder, das ist Kunst. Ich habe gesagt, Bro, das hast du gesagt. nein, so. ich habe gesagt, Bro, ihr checkt nicht, das ist Kunst. Das ist. Also erstens ja, habe ich gesagt. Aber der Grund, wieso ich allein haben wollte mit ihr sein, ist. Es ist, nur kurz, bevor du redest, es ist sehr dünn, es versucht dich so gut zu retten. Versucht dich so gut zu retten, weil es kann sehr schnell in die andere Richtung gehen. Der Grund, wieso ich allein mit ihr wollte sein, ist, ich kann einfach wollen, dass sie sich wohlfühlt, Bro. Mit dir, oder? Ja, also, einfach. Also, warte. Ey, Bro, warte du mal schnell. Hängst du mal schnell. Ja, ich bin, Hör auf, jedes Mal gegen mich sein, wenn Leute da sind. Bro, ich bin immer gegen Hör dich. auf, mir Fragen stellen, Bro. Ich kann von dir keine Fragen stellen. Bro, der Grund ist einfach, nachher stehen so sieben von diesen Kanaken-Ochsen dort und schauen dir zu, wie sie oben ohne dort ist. Lieber nur einer, Bruder. Zwei, mit Kameramann. Lieber du. Und ich muss halt dort sein wegen Creative Director, Bro. Ich hätte echt nicht gedacht, dass ich jemals so eine Geschichte von dir höre. Josh, Josh, der Crazy Director. Creative. Der? Bruder, es ist noch. Scheiße, Mann. Scheiße, Bruder. Ist Creative Director. Aber warte, der Frage. Es ist noch kalt gewesen, Bruder, weißt du? Noch oben drauf. Keine Ahnung. Und nachher sie ist zurückgekommen. Nachher wir so, ja, was ist das? Und nachher so der Josh, ja, nein, ich kann es nicht brauchen für den Videoclip. Bruder, ich habe die Szene noch nie in meinem Leben gesehen, Bro. Bruder, ich habe einfach Er gemerkt, hat sie nie gezeigt, Bro. Keine Ahnung. Ich weiß Bro, nicht. es gibt so Was viele hast du gemacht, Möglichkeiten. Bruder? Kannst du sie einblenden da? Was hast du gemacht mit dieser Szene, Bruder? Was? Bro, ich habe sie einmal mit dem Dart angeschaut, haben wir gemerkt, das ist nichts geworden. Ehrlich, wie oft hast du angeschaut? Wie oft hast du angeschaut? Ehrlich. Und dann haben Wie wir oft hast sie du angeschaut? Bruder. Nein, ich sag dir ehrlich. Und ich meine, zum schnell sagen, oben ohne so, die Szene, wie sie war, sie ist wie so oben ohne gewesen, aber wir haben noch von hinten gefilmt. Wieso erkläre ich mich überhaupt, Bruder? Wieso erkläre ich mich überhaupt? Also von hinten, nur wie sie, also, wir haben nur von hinten gesehen. Ja, Wie hat sie so oben ohne sie? Weil der Rücken ist auch Teil von ihrem Oberkörper, Bro. Aha, das ist auch wieder der Rücken nachgesehen, so. Er hat gesagt, es ist Kunst. Und das ist vorne ist Er hat niemand einfach gestanden. gesagt, das ist Nein. Kunst. Ah, okay. Ja. Also ich wäre vorne, nein. Nein, es ist Kunst. Eben. Keine Ahnung, Bro. Okay, und was ist das Thema vom Video gewesen? Ja, Autos. BMW. Und der ist so, wisst ihr was wäre krass? Eine Frau nackt ohne den Rücken. Nur der Rücken für Bruder. den Rest. Ich bin dort inspiriert gewesen von Rosalia, Bro. Sie hat so eine Szene gehabt. Ich sag dir ehrlich. Rosalia, Bruder. Ja. BMW, Damals. Rosalia. Und in dem Film ist ja in der Musik ist ja ganz viel passiert. Wow, fragwürdig ist, Bruder. So, es ist ja nicht nur, dass ich die eine Szene gemacht habe, Bro. Wir haben in einer dubiosen Garage gefilmt, Bruder. Dann auf einmal von irgendwo ist eine Hanfplantage auftaucht, Bruder. Kann man für das gecancelt werden? Nein, nicht so. Nein, Bro, überhaupt. Also, Du ich hast könnte Kunst sie, gemacht. Und wenn ich cancel, dann. Es ist ja auch alles Das im sind Einverständnis passiert. Ich bin schon dort sehr woke. Ja, Bro, das ist. Nein, der Josh Du, ist sehr. und keiner vorher Nein, aber- gefragt, keiner vorher gesagt, ey, Bro, glaub mir, wir haben die Szene schon gesehen, weil es auch unser Clip. Nein, Bro, look. Keiner vorher gesagt, ich will sehen, was du Wir drehst. wissen ja, dass der Josh, Bruder, professionell ist. Oder? Und wir wissen ja, dass, wenn er Sachen macht, Bro, er tut, weißt du, das ist alles geregelt und so. Und wir sind so wie gewesen, okay, Bro, du machst das jetzt da, wir vertrauen dir, weißt Bro, die Aussage kann auch jetzt aufhören, Bro, und das sind alle cool miteinander, weißt du? So. Wir müssen Eben, nicht es wird weiterreden, immer weißt es wird immer du? Ich schlimmer. weiß, jetzt kommt noch etwas wahrscheinlich. Darum lassen wir es doch einfach bei dem, Bro. Es ist eine gute Zusammenarbeit gewesen. Ja, guter auf Clip. jeden Fall, wir kennen uns schon mega lang. Wir haben mega Voll. viele Stories zusammen. Wir sind zum ersten Mal in einem Podcast, merke ich gerade. Eh Ja, und je. voll. Voll deep. Zum ersten Mal. Aber ja. ist geil, oder? Wir sind verdammt chillig. Bro, Das ist es verdammt ist geil, weil ihr sind, wir schätzen euch Wir schätzen sehr und euch. es ist eine riesige Ehre, dass wir da können. Es ist wieder, dass ihr da sind, Bro. Wirklich, Bro. Und Man muss es tut mir leid, dass es alles so Es ist lang auch ein gegangen Kampf ist. gewesen, Bruder. Das habe ich gerade wieder erwähnt. Eigentlich hat es Voll. einen riesen Hin und Her gegeben. Voll. Erst sind Anschuldigungen gekommen, ihr ruft nicht. Dann haben wir gesagt, kommt. Dann haben wir gesagt, ja, aber nicht jetzt. Nein, nachher hat es geheißen, Bruder, mach deinen Manager. Nein, Bro, nein. Doch, Bro, das hat schon ganz nach dir tönt drin. nein, Das hat nein, ganz nach nein, dir nein. tönt drin. Nein, Bro. Nein, es ist so gewesen, dass wir haben hure viel vor, so. Und Also das sind nicht nochmal klar, nein, von ihm. Ja, wir haben nicht wollen wie kommen und alles schon verpulvern, so. Klar. Einfach weil wir noch hure viel müssen machen und dran sind und ich bin so immer gewesen, ey Josh, lass uns noch die Sachen regeln, wo wir jetzt dran sind. Fix. Und dann kommen wir, weißt du, es war immer so dran gewesen, aber nie, dass wir nicht würden kommen. Es ist immer so, du weißt, dass wir nicht gerne reden über Sachen, wo wir Fix. Oh, wir wollen unbedingt Music Award gewinnen. Oh, wir wollen Platin gehen. Oh, wir werden fast und wir wollen kommen, wenn wir sind. Weißt du? Es Nein. ist so. Okay, Es aber ihr könnt ja auch mit uns, durch uns das werden, nicht zum Beispiel. Nein, aber ich finde eben geil, weil es wird wie so Erfolg geben mit euch, wo es um eure Kunst geht, wo es um eure Musik geht, wo es um eures kommende Album geht. Weißt? Und dann interessiert mich auch sehr viele Sachen, wie zum Beispiel, eben, wie ist der Prozess von dem? Ich meine, ihr seid, ich weiß noch von Zeiten, wo ihr nach dem Arbeiten mit Mac Sack Studio reingelaufen sind, wegen geschafft, 8 Stunden lang und nachher schnell eine Stunde Essen holen, nachher im Bunker runter, Bruder, mit 10 Million damals noch und Mann. so. Weißt du, kein Empfang gehabt unten, die Szene, eingesperrt, stundenlang so. Und das ist etwas, wo ich auch, wo mir ur oft durch den Kopf geht. Und zwar früher habe ich wie so geschafft, damit ich nachher kann schaffen für mich. Weißt du, so, ich wollte, damit ich kann die Musikvideos machen, damit ich kann an meinen Kurzfilm arbeiten, weil ich muss Geld verdienen so. Voll. Und der Hass ist genau gleich. Also weißt du, so, der Drini ist wirklich, ich habe ihn so oft gesehen, von, mit dem Spitex dort Style kommt er hustelt, er kommt, er macht seine Musik, Bro. Und das ist einfach krass zum sehen, wie so. Ich Ich habe euch gesagt, als ich das erste Mal zu euch ins Studio gekommen bin in der Bahnhofstrasse, habe ich gesagt: Jungs, ich schwöre, ich freue mich einfach nur, Mann. Ich freue mich einfach nur, Bro. Danke, Bro. Und die Herzlichkeit hat sich nicht einmal verändert, Bro. Das muss man auch sagen. Wirklich. Ja, voll, Bro. Wir sind, Herz, Bruder. Weißt, wir sind einfach humble, Bro. Wir sind jetzt nicht die. Wir machen einfach. Wir stehen für Veränderung, für Möglichkeiten, für etwas bewegen, Bro. Und hoffentlich mal den Markt so groß machen, dass viele davon leben können. Nicht nur wir und ein paar andere. Und das ist wie ein Ziel, Bro. Es ist ein heftiges Ziel. Und wir sind dran jetzt, wir sind viel am Arbeiten, machen, tun. Aber wir sind nicht die Typ Menschen, die jetzt jeden Tag sagen: Hey, wir haben den Best Hit gewonnen, Königsdisziplin, bla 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 bla. Wir haben Platin, wir sind bald vor Doppelplatin, bla bla bla. Weißt du, es ist so, es ist mega nice. Danke vielmals für die Liebe und weiter geht's, weißt du. Und das ist und eben auch das der ist grosse das. Unterschied, Bro. Voll. Viele Leute, vielleicht auch einer von den Musikern, die wir heute am Anfang angesprochen haben, aber viele Leute machen Musik, machen ihre Anführungs- und Schlusszeichen Hits und nachher hängen sie auf denen so, auf diesen Lorbblätter, so Lorbeeren. Und das ist der Unterschied, Bro. Und ich meine, der Hustle hat wie nie aufgehört und viele Leute, das ist eben auch das, checken gar nicht, dass das Umfeld, weißt, viele Leute nehmen es nicht ernst, Bro, wenn man Rap macht, wenn man Kennex ist, wenn die ganze Crew aus den eigenen Jungs besteht. So. Die Leute nehmen das nicht ernst, weißt du? Ja. Aber sie checken gar nicht, was das für ein Hustle ist dahinter, Bro. Extrem, extrem. Auf das können wir dann drauf eingehen, wenn ein neues Album kommt. Aber Voll. wer würde da am ersten schlagen in der Schweizer Rap-Szene? Schlag. Ja. Puh. So ein Ring. Wir überlegen uns kurz Munich Fight Night machen, Bro. Fight Night. Fight Night. Ja, Mann. Und Ja, der könnte Bro, zum Beispiel was, aber was? Boxen, Alles, Thai-Boxen, Bruder. MMA. Freestyle, Bro. Alles, UFC. 3 Minuten, der Ring gehört dir. Es ist ein Octagon Raw, jeder kann seinen Wut Bro, rauslassen. ich sag dir ehrlich, Wir könnten organisieren, egal wer, einfach in der Schweiz zum Beispiel. ich sag dir Das ist ehrlich, eine geile Idee, Bro. Ich schaue, dass ich ein paar Sponsoren hole. Komm, go fighten, Bruder. Bro, ich sag euch ehrlich jetzt, ich sag euch ehrlich, wir im Studio fighten ab und zu heftig. Hure. Ja, Bro. Wer kassiert am meisten? Bro, alle, Bro. Wir unser drehen DJ. durch. Also, Wer? der Faber Unser ist immer DJ. der. Nein, Bruder, das ist aber Mobbing. Ich stelle Ja. yeah. alle immer nur rein ab. Ey. Hey, was? Nein, Ey. nein. Es kommt Ey, jeder dran, Bro. Wir sind einfach Mobberjugend, Bro. Wir sind aufgewachsen mit Mobbing und wir mobben uns selber die ganze Zeit. Wir machen uns lustig über uns selber die ganze Zeit. Und Es ist einfach unser Humor, weißt du. Voll. Aber Also jeder kassiert. Jeder kassiert. Wer hat das letzte kassiert? Ich bin auch Also, schon Bro, zwei, drei Mal alle. gemobbt worden von euch. Oh, Im ja. Studio. Du, aber wir auch von dir, Bro. Ja, das stimmt, Bro. Aber weißt Du, ihr habt Mobben, eben auch das, Bro. Ihr habt genau, darum verstehen wir uns so gut, Bro. Weil ihr habt auch den Humor. Und das ist ein spezieller Humor, weißt du? Wo die, die es verstehen, Die checken, das ist echt Liebe. Mashallah, Ja, Mann. das ist einfach Liebe und die fühlen es. Das will ich sagen, Bruder, sorry. Eben, wir fighten viel, Bro. Aber weißt du, verbales Mobbing ist sowieso da, Bro. Aber wenn es nachher so physical wird, Ja. Eben, ja, dann ist wahrscheinlich der Fabrizio der, der am meisten kassiert. er kassiert safe am meisten. Der Almin kommt einfach nur gut davon, weil er einfach Polster hat. gutes Polster hat. Drini, sehr guter Kickboxer. MC Hero, sehr guter MMA-Fighter. Bei Hero ist schwierig, Bro. Ich bin ein bisschen an mich gekommen, ich bin da am Trainieren. Du trainierst vorher. Ich trainiere, ich im Studio können aufnehmen. Ich frag ein paar Mal so, wenn du kickst, muss ich beide so tun. Okay. Ja, und dann zeigt mir der Hero, wenn wir zwei, drei Gläser getrunken haben, zeigt er mir einen Griff, irgendeinen. Weißt du, ich schnapp alles sehr schnell auf und lerne es sehr schnell und setze es dann um und zeige es dann im Studio. Okay. Ja, Bro, weißt Aber beantworte die Frage, Bro. Welcher Rapper würdest du verschlagen? Bro, keine Im Ahnung. Ring jetzt. Du hast Ringfight. Bro, ich bin kein Fighter, aber ich habe die besten Fighters um mich und Okay, aber Aber ja, ich würde, egal wer, Bro, ich würde smash everybody. Ich würde, egal wer, Bro, ich würde trainieren mit den besten Leuten und ich würde gehen und ich würde smashen, Bro. Okay, also, Nice, the shit out. Also kein Welche Rapper. Podcaster würden dir schlagen? Wer nicht? Wer ist genug relevant? Sag Bro, dir. keine Ahnung. Jeder, Sage der dir. will, herzlich willkommen. Also ich habe in diesem Podcast schon ein paar Mal gesagt. Der MC Hero macht auch Podcast. Ja, er ist jetzt auch neu im Game, hä? Ja, Bro, Das ist eben, Bro, Bro, Hero ist eben ein Kollege, Bro. Er ist eben, Bro, Ist Mann, Kollege, Bro. Wir sind zusammen go schwingen, Bruder. Das ist voll easy. Weißt du, Ich habe auch jetzt Fights überlegt, sind für Entertainment, ich will schon mit Bro. ihm in den Ring gehen, für Entertainment. Aber dann will ich fett auch kassieren, aber ich will reingehen. Er ist da umeinander. Bro, ganz ehrlich, Hallo miteinander. wenn ich würde sagen, ich will mit dem Hero fighten, Bro, was würdest du machen? Ich würde dich einfach abschlabbern. Okay, Bro, das ist alles, was ich will wissen. Er ist dann er ist der Bruder. Bro, Hey ja. Bro, ich weiß nicht, wer wir sollen erwähnen, wo vielleicht wirklich Dinge sind, aber keine Ahnung, Bro, Mann. Comedy-Männer sind nur lustig, aber keine Ahnung. Aber welche Fights wären lustig? Ich würd sicher hure lustig finden. Ey, kennt ihr noch den Rapper von früher von Basel, der albanische Rapper? Ade. Der, wo, Ich kann, Bro, ich kann kein Rap. wo so richtig Basel. so bekannt war, auch so ein bisschen damals, wo so den 16er gemacht hast und so. Bruder, bei Basel. Meinst du den steht bei mir GK? Bro, wir haben. Genau, ey, ich glaub, der, einer von uns zwei gegen der wäre schon gut. Vielleicht drin Am sogar. besten der Drini, Bruder. Sogar drin sogar. Dann ist noch mit. Und dann mit ein bisschen anderen Stoß Oder Ding wäre auch geil, der Enzi. Kennt ihr den Enzi noch? Nein. Kennt ihr nicht? Ausländer Production. Ja, Babo Babo Ausländer Ausländer. einfach. Aber sein Kollege, der Enzi. Ja, auch Babo Ausländer. Babo Ausländer ist fix bis bei uns gekommen, Bro. Aber wir sind nicht so. Bro, wir haben nicht so irgendwie. Ich würd mit allen einfach einen Termin mit dem Hero machen. Und der Hero schlägt sie nach Weißt alle, ja. wir haben jetzt weniger. Weißt wir machen Schweizer Musik, also Mundartmusik, aber wir haben jetzt nicht. Also ja, kein Beef. Bruder, kannst du mir noch mal so Nein, eine Cola machen? Wir haben auch nicht viel gelost, Bro. Weißt es ist irgendwie nie bis uns runtergekommen. Wir haben das nie gelost. Wir haben mehr amerikanischen Sound gelost, weil wir haben irgendwie nie einen richtigen Bezug gefunden zu dem, was früher gelaufen ist. Jetzt ist ja das anders, Bro. Weißt jetzt hat die Jugend verschiedene Bezug zu verschiedenen Künstlern, Bro, wo wir jetzt haben, wo hure dope ist, Bro. Aber Okay, früher ist Bruder, es nicht also so. Mit einem das letztes Beef gehabt, außer Baschi. Beef. Auf. Bro, wir haben jeden Tag Krieg, Bro. Sag Wie ihnen, Bro. meinst du das, Bro? Okay, look, easy. Wir haben jeden Tag Krieg, Bro. Okay, mit dem hast du heute Krieg gehabt. Mit sechs Firmen, Bro. Okay. Nein, ist gut. Firmen, Also, Bro, ich glaube, Küss dein Herz. ihr habt es sehr diplomatisch gelöst. Das ist auch sehr gut. Aber bleiben wir schnell bei dem, wo du gesagt hast, so, es ist nie bis 2 runtergekommen. Nachher ist eigentlich wie so, ich glaube, dann ist gut, dass wir fertig über die Musik geredet haben, aber das ist mir noch wichtig. So ein Gedanke, der mir letztens kam, ich habe es auch am Loco geschrieben. Ihr seid mitunter ein großer Teil, ein großer Grund, dass Leute Schweizer Rap hören, im Auto, mit Fenster drinnen, Bro. Danke, Bro. Aber checkst, so wie ich habe früher, Aber ganz unten. Aber ganz drinnen, Bro. Nicht so der halbe, wo nur nachher merkst, So nachher muss wieder es kannst auch du tun. sein, Da, Bro. wo du schnell kannst wieder. So muss es auch Ah, sorry, sein, Bro. Radio und so. Aber weißt du, wir Künstler müssen sagen, hey, nicht, ah, Schweiz ist zu klein, ah, es hat keine Audience. Wir müssen sagen, wir müssen so dope Musik machen, dass jeder in der Schweiz unsere Musik lost. Und ihr habt es nicht cool gemacht, vorbeikommt. Bro. Ihr habt es nicht Mainstream, ihr habt es cool gemacht, Bro. Und so, das ist das, Bro. Zum Beispiel zum Kollegen von uns Weißt zitieren. Mainstream, cool, urban, underground. Bro, Musik Need for ist Speed. Musik. Wenn's Need for Speed. Was hat er gesagt? Urban, Underground, so Need for Speed. Bro, Musik ist Musik. Wenn das jemand lost, Kannst du ein bisschen Gas machen? wenn's jemand lost, ist es schon ein riesen Erfolg, weißt? Fix. Fix. Und es geht um das, weißt? Ich weiß nicht, wieso die Leute immer wollen alles separieren so. Musik ist Musik, Bro. Los, es passt dir gut, Bro. Leb damit. Wenn es dir nicht passt, dann los es nicht, weißt? Wie ich Dann so Potachi Simple. Es ist simpel, Bro. Ich finde zum Man Beispiel muss den da Song, den er mit Tabu gemacht hat, finde ich richtig geil, Bro. Es ist auch eine gute Geschichte, Bro. Sehr geil. Es ist auch ein wichtiger Song, Bro, für die Menschen in der Schweiz. Und genau so ist Kinder sind auch ein sehr wichtiger Song für die Menschen in der Schweiz, wo wir rausgebracht haben. Und Bro, die Leute, die uns von Anfang an fühlen, die wissen ganz genau, dass wir immer vielfältige Musik gemacht haben. Von Anfang an. Nur schon Sommer für Sommer. Sommer für Sommer, alles okay, schon auf einem Housebeat gsi. Wir haben irgendwo in irgendwo haben wir Melodien reingekickt damals. Das ist AGW. Alle wollen AGB. gehen, motherfucker. Alle Weißt wollen gehen, motherfucker. AWG, Bruder. AWG. Wir haben schon AWG. Trap, Dancehall, alle die Schienen schon früher gefahren, Bro. Und Ist Hip-Hop jetzt auch Idee einfach die, weil es breiter geworden ist, so, weil es breiter geworden ist, sind jetzt so neue Leute, ah ja, aber jetzt das ist jetzt das und das ist jetzt das. Aber Bro, in dem Fall bist du nicht von Anfang an dabei gewesen. Recherchiere ein bisschen, Bro. Bäcker. Weißt du, kann ein bisschen recherchieren. Sagt er einfach, es ist, wie spät ist 8 Uhr, er ist so mein Wecker. King. Aber genau, die Folge heute ist eigentlich wie so dafür da, zum zu zeigen, hey, Loco und Runi, wer sind ihr so dahinter? Weißt du, so, was sind ihr für Leute? Und ich meine, überall. Bro, ich bin ein Schippi von Wiedeke, Bro. Aber Was von wo, willst von du wissen? unten? Von Preschew. Was ist das für ein Null was? Oder? Bruder, das ist gerade bei der Grenze Ah, von Kosovo. stimmt. Das ist ein gefährliches Gebiet, Bro. Ja, Bro. Ist Dort, wo momentan crazy ein bisschen am Gebiet. Abgang war. Crazy Gebiet. Nein, das ist Mitrovica. Ah, okay. Wir sind auf die andere Seite, Bro. Wo anständig ist. Bruder, anständig. Es sind sicher auch Anständige, aber auch sehr viele Kriminelle, Bro. Ja, Bruder, normal, bei jedem Land. Aber, Apropos kriminell. ja. Letztes hast du mir eine Geschichte erzählt. Ich? Du die haben mich auseinandergenommen. God damn. Was macht dein Onkel immer wieder, wenn er in Herbst ist? Mein Onkel? Ja. Yeah. Du meinst mein Bruder. Du meinst definitiv mein Bruder. Dein Bruder, sorry. Er läutet mir an, Bro. Also FaceTime Herbst oder normal? heißt was? Gefängnis. Wenn er, also er ist in Santo Domingo Ah, oh, mein Junge. Bro, los, ich hab bei übergeht. Und ich höre ihn sehr selten. Also das heißt, er ist auch wenig im Knast. Schon mal gut Weißt du, eigentlich. Handy läutet, mein Nack. Wenn er anläutet, ist er safe im Gefängnis und fragt für irgendetwas. Aber ich glaube, das kennen viele Leute, wo Ist er älter als du? Bro, aber er Er fragt, ist er älter als fragt, ich, also irgendwann hat ja zu einem Zeitpunkt erfahren, dass du bei Universal unter Vertrag bist. Sony, Bruder. Nein, Sony, tut mir leid. Er hat mir Universal, tut mir leid. Was? Ey, Mann, ey, der Zero, look, der Zero. Gerade ein bisschen. ist Also du hast einfach- gesagt, du hast ein Label, du hast jetzt endlich unterschrieben, es läuft bei dir, du hast ihnen von dem Label erzählt und nachher hat er einfach gefunden, okay, weißt du was? Nein, er hat gesehen Instagram. Er, ah, genau, jetzt, Ja, jetzt weißt du, was geht, erzähl. Er hat gesehen Instagram, dass ich bei Sony bin. Und dann ist er wieder wegen Schick mir eine Nonsense- Million, Bruder. Ey, Bruder, kannst du mir eine Million schicken? wegen Nonsens in Knast gekommen, in der Dominikanischen Republik. Und ja, Bro, er läutet mir an und dort ist halt die Hölle los und alle wollen bei Sony sein. Bro, alle Er ist so, am put me on the FaceTime. spot, man. Put me on, Bro. Alle im Sagt er. FaceTime. Bro, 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 es ist einer nach dem anderen gekommen, 16er speeden. Ja. Was? Ist wie ein Cypher gewesen, Bro. Bro, sie Brüder im Cypher Herbst, am er so da, Handy. mein Kollege kann rappen. Er ist so da, alle können rappen. Also weißt du, aber es können auch wirklich alle rappen. Aber warte, was ich will Es sagen, ist ja er hat nicht- eine es ist ganze nicht so- Audition gemacht, so ganze Casting. Das ist Ghetto, Bro, checkst du? Ganze Casting hat er gemacht, allen Leuten hat er gesagt, gib mir 50 Päckchen, Bro, dafür ich verbinde dich Ahnung. mit dem von Sony. Einfach er im Du Bett, gib mir einen er im Bett am Hängen. Was Room, du machst gib mir Ziggis, du gib mir das, ich tue eine Audition Keine organisieren. Ahnung, was er aus. Nein, aber er ist mit hure vielen Leuten dort zusammen. Und er sagt, ja, mein Bruder ist dort und ich lüte ihm jetzt an und dann Jetzt haben wir die Chance. Dann müsst ihr eure Chance nutzen und Er ist wahrscheinlich die einmal am Schießen oder so. Nein, ich bin am Autofahren, Bro. Ich nehme ab. Ich sage ihm, was ist los mit dir? Kein Lock. Er, Pop, ja, Pop, fängt er selber an rappen. Fängt er selber an rappen und ich sage ihm, okay, alle anderen hinten dran. Hat er aber Beatbox gemacht, also eben noch. Du. Ah, die Oder haben a cappella? Die haben immer so die Dembow-Beats. Aha. Ja, Er hat keine eben schon Ahnung von parat wo, gemacht. Bro. Er hat eben schon auf Die der haben keine Seite. Ahnung, von wo sie das haben, Bruder. Die Ue Der kann jeder rappen, Bro. Weißt du? Bro, aber weißt du, ich sag ohne Spaß, Bro. Sie können wirklich alle rappen. Also, wirklich. Also hast du wirklich bei einem kurz bereit, ich halte schon rechts an, los ihm wirklich jetzt zu. Seriös. Oder hast du wirklich Ja, gedacht, Bro, sie sind alle gut, weißt du, sie machen alle Freestyle, sie sind alle, weißt du, ist nicht so wie in der Schweiz, Bro. Du hast auch keine Perspektive, Bro. Dort hast du keine Perspektive und sie geben dir alles und Zum sie irgendwie denken, rausfahren. wow, jemand bei Sony, weißt du, kannst mich gross. Und gesagt, du bist eigentlich El Alpha von der Schweiz. So. Mir? Ja. Niemals, Bro. Haben sie gesagt, so. Ja. Ich bin El Alpha von der Schweiz, Bruder. El Ich bin ein Logo von der Schweiz. El Loco von der Schweiz. Ey, Bruder. Wie hast du dich letztes Mal vergrölt wegen dem Namen? Bro, ich kann's nicht wollen ansprechen, Bruder. Ich kann's nicht wollen. Bro. Wieso hast du es denn am Anfang von der Schweiz gesagt? Bro. Schau, wir sagen es jetzt nicht, aber am Specs, Das Bro, lassen wir bedeckt. das sagen wir lassen nicht, bedeckt. Aber am Specs Festival. Bro, wir drei sind auf dem Dach, oben ohne, Bro, Liegestuhl, Rum, Cola in der Hand, Bro. Wir reden, nachher schaut mich der Drini an, sagt einfach so: "Bruder, weißt du, was der zweite Name vom Loco ist?" Und ich so: "Nein, Bruder, was?" Und Bruder, er sagt mir den Namen und du erwartest nicht, dass das sein zweiter Name ist, Bro. Ah, warte, ich bin dabei gewesen. Ich bin dabei gewesen, sag's nicht, aber ich bin. Doch. Bro, du, Du kannst schon sagen, Nein, das Bruder, Ding ich ist- schäme mich nicht für den Namen, Bruder. Da bin ich auch gezwungen zu so einem Cola zum Trinken. Also, trink, trink. Und nachher hat er einfach. Bruder, du weißt, Latinos haben vier, fünf Namen, Bruder. Das ist normal, Bro. Aber Bro, das Ding ist eben das, er sagt mir den Namen, Bro, und du erwartest nicht den Namen. Es ist wie so Sepp von der Schweiz, weißt du? Bro, was für ein Sepp, Bruder. Wow, Alter. Bro, Kranke Disrespect. lass jetzt. Er sagt mir den Namen, Bro, ich schau den Loco an, der Loco macht so. Er hat gar nicht gern, er hat gar Bro, nicht der gern. Loco wartet auf meine Reaktion. Er macht so. Er so, sag, lach. Bro, ich einfach, er nebendran. Ah! Er so: "Bruder, ich kenne den Typ seit 15 Jahren, ich habe nicht gewusst, Bro." Auf einmal, ich sehe den Vertrag, ich sehe Waldrin, ich sehe Raffi. Er so: "Wer ist, Bro?" Er so: "Wer ist das?" Nein, Bro, ich erzähle die richtige Geschichte, Bruder. Ich erzähle die richtige Geschichte. Er war bei mir daheim gewesen, Bro. Wir haben dort 2 Jahre oder so, sind wir so intensiv am Hängen gewesen, am Schreiben, am Sound machen. Bruder, geht er, ich sage ihm irgendetwas, hol dort bei der Schublade, Bro, hat er mein Dings gefunden. Sein Pass, Bruder. Hat er meinen Pass gefunden? Mein ungarischen Pass. Bro, es ist ein ungarischer Pass gewesen. Und ich so: "Wieso ist da ein ungarischer Pass?" Bro, ich schau rein, ich sehe einfach das Gesicht vom Loco. Ich so: "Was?" Und nachher sehe ich eben den Namen. Bro, mich hat's komplett. Nachher habe ich gesagt: "Bro, was? Hast du einen gefälschten Pass oder so, weißt du? Was läuft mit dir, weißt du?" Er so: "Nein, Bro, ich bin halber Ungar. Meine Mutter ist." Und ich schwöre dir, ich habe 30 Minuten gelacht, Bro. Und während ich lache, der Drini nebendran. Bah! Ich schau den Loco an, der Loco einfach. Bro, ich wollte vorher fragen, was ist bei dir der Punkt, wo du schnell hässlich wirst? Vielleicht ist das. Ist vielleicht Nein, das. Bro, nein. Bro, er hat gedacht, was lacht er mich eine halbe Stunde? Niemals, Bro. Es ist wirklich nicht schlimm, Bro. Weißt du, es ist nicht schlimm. Hast du den Namen, Er ist Bro? einfach Es ist, lustig, Bro. es ist einfach mein Name, Bro. Ich hab vier Namen. Rafael de Bro. Santos Avera, Sepp. Ich hab Er vier hat Namen, Bruder. Also und wenn so alle ist Namen es. aufzählst, Bruder, dann ist vorbei, Bro. Bro, ist wie ein Satz, Bro. Ist ein 16er, Bro. Es ist ein Satz. Bro, ist wie ein Satz. Das ist ein Es ist ein Cypherpart. Satz mit einem Punkt, Bruder. Von da, Bro. Komma, Nebensatz, alles ist dabei, Bruder. Bro, Ey, alle Vokal. Absolut richtig. aber, Nein, aber das ist wirklich das, Jungs. Überall, wo wir sind, wo wir miteinander per Zufall uns sehen, Bro, ich lache mich jedes Bro, Mal wir haben den tot. gleichen Humor. Es ist Das ist wirklich- es einfach, Bro. Wir Also, haben einfach- wirklich schade, aber das Specs-Interview hat Tränen gelacht. Bro, wieso? God damn it, Bro. Das ist Wieso so ist das krank. nicht rausgekommen, Bro? Bro, du weißt, dass es nicht rausgekommen ist. Goddamn, wir haben uns zu fest gefrontet, Bro. Sie Ja. haben Angst Wir haben gehabt. alles Bro, von das jedem. erste Video, das rausgekommen ist, das ist ja schlimm durch die Decke gegangen. Ja, Bro. Das ist schlimm. Das ist Leute, nur das ist so ein Blessing gewesen für die Leute, Bro. Das ist nur so ein bisschen. Das ist anteasing. Das ist der Anfang gewesen. Wir sind nicht gewusst, wie das Gespräch nachher. Ich habe mir eben mal überlegt, nur das Audio nehmen Und nur Audio rein. und nur das Audio als Podcast quasi, weißt du, Also. so mini. Mach Aber das. Ja. Bro, wir können nachher darüber reden, aber ich würde gerne, jetzt sind wir doch schon einen Moment da, ich würde gerne noch Wie lange sind wir schon da, Bro? ein bisschen mehr als eine Stunde. Ohne Scheiß, Bro. Goddamn, das ist Steht dran, Bruder. Schnell, Bro. Aber der eine oder andere Wecker hat geläutet, Bro, der andere hat noch Kind, der andere hat noch Kind daheim, Bro, wir wissen, es ist spät. Ja, und du, Aber es gibt eine Story, Bruder. Ich freue mich so fest, die zu hören. Vor allem, wie der Zero gehört zum ersten Mal, Bruder. Und was eben viele nicht wissen über den Loco, ist, dass er, nebst dem, dass er ein Geschichtenerzähler, Rapper ist, dass er auch wirklich gut kann malen mit Wörtern, weißt du so. Und er kann dir die Story erzählen, Bro. Loco, erzähl bitte die Story, Wo ihr, wo ist das gewesen? In irgendwo, du, der Drini und wer noch in der Ferien gewesen sind? Der Franke. Der Franke In Afrika. In Afrika. Sansibar. Sansibar ist es gewesen. Danke vielmals. Tansania, Sansibar. Bruder, Tansania. und ich sage dir ganz ehrlich, Tanza. Ich wünschte, ich könnte das aus meinem Kopf löschen und nochmal zum ersten Mal hören, die Geschichte. Also, erzähl mal. Wo willst du anfangen, Bro? Bro, ich muss sehr weit ausholen, Bro. Wir haben Zeit, Bruder. Und jedes Mal, wenn du etwas hörst, wo du sagst, ah, da kann ich etwas sagen, Bro, Slide. Gerade rein, slide. Slide rein, Bro. Ich freue mich, bitte, freut euch auf die exklusiv allergeilste Geschichte. Jetzt habe ich dich so gehypt, Bro, jetzt musst du liefern, Bruder. Jetzt musst du liefern, Bruder. Das ist eine heftige. Es ist Bro, nicht das ist so. super sick, Bruder. Die Leute mögen nicht mehr, Bruder, die jetzt das am Schauen sind. Die schreiben nachher ein paar Was kommt jetzt? Du lachst dich Trash-Story kaputt, und so. Du lachst dich kaputt. Es ist wirklich nicht so wie der Josh. Du lachst dich kaputt. Selber, ich kenne dich, du lachst dich kaputt. Okay. Wir sind auf Tansania gegangen. Der Trini, ich und unser damaliger Manager, der Frankie. Und wir haben wollen, unsere EP Sommer für Sommer 3 go aufnehmen und wir haben eine Villa gemietet, dort richtig in den Slums. Aber es war so Slums gewesen, aber die Villa ist dann richtig wunderschön gewesen, mit Pool und alles. Also richtig so ein schöner Fleck in dem ganzen. Wieso Rio, Oase Bro? im Dreck quasi, oder was? Bro, es ist wie so Rio. Du siehst auf einer Seite Favelas und nachher auf einmal so boom. Ja, Aber voll. weißt du, so vorne durch, hurra, hinten durch, Scheiße. Ja, so ein bisschen Slums, Ghetto, so ein bisschen das. Und wir haben dort unser Zeug mitgenommen, unsere Mics, unser Studiozeug, keine Ahnung. Wir haben dort angefangen aufzunehmen, Pap, sind wir ein paar Tage dort drinnen gewesen. Bro, etwa 3, 4 Tage, wir haben aufnehmen, haben die Leute kennengelernt dort. Und Dann hat du Safaris gemacht, Bruder. Ich ja, sogar wir haben mit, Safaris gemacht. mit Frankie im tiefsten Wald. Aber Quad fahren, wir haben richtig Alles Mögliche haben wir einfach gemacht, Ferien Bro. gemacht und nebenbei halt wirklich, wenn wir da gewesen sind, haben wir Sound aufgenommen. Und an einem Abend, ich so am Drini, hey, ich will unbedingt mal eine Party go machen oder irgendetwas. Weißt, ich will unbedingt go feiern, wir haben jetzt 17 Songs aufgenommen. Keine Bro, Ahnung. ich muss mir vorstellen, das ist in der Nacht und wir haben die Villa gerade am Meer gehabt. Und du hast einfach nichts, Bro. Weißt du, wenn du rauslaufst, du hast nichts. Es ist alles schwarz. Und er sagt mir das. Und ich sage ihm, Bro, bist du lebensmüde? Weißt du? Was läuft mit euch? Weißt du? Ich sage, ja, Mann, ich will Party machen und so. Nachher ich so, nein, Mann, ich komme nicht, weißt du? Und nachher habe ich beide geholt. Ich so, machen wir noch ein letztes Foto. Einfach, ich will das als Erinnerung haben. Wenn ihr rausgeht, haben wir ein letztes Foto gemacht. Das dritte, Bro. Nein, Ich schicke dir das Foto, ich schwör's dir. Es ist zuerst so gewesen, dass wir rausgegangen sind bei unserem Apartment oder Villa. unserem Haus. Sind wir am Strand raus und es hat einen brutalen Sternenhimmel gehabt. Also wirklich unglaublich, Bro. Wirklich noch nie gesehen in meinem Leben. Und ich am drin, ich komm raus, Bro, ich hab schon getrunken, dies, das. So, schau das an. Wir alle, wow, wow, schön. Drin er so, okay, ich gehe zurück. Wir so, ja eben, wir wollen unbedingt, weißt, wir haben gehört, da vorne hat es eine Party und wir gehen jetzt führen. Es ist so 20 Minuten am Strand laufen, am Strand entlang und dann hat es eine Beachparty. Wir so, ja, also gehen wir. Und eben haben wir das letzte Foto gemacht. Er so, ich komme sicher nicht mit, weil dort hat es keinen Strom. Es hat nichts. Also Nichts, es ist Bro. stockdunkel. Und nachher ich nochmal draussen, ich so, hey. Kommt der Frankie raus, kommt der Drini, gehen sie wieder rein, ich immer noch Sterne am Anschauen, mit dem Frankie zusammen. Plötzlich, es hat alles so Schiffwracks gehabt, am Strand. Also so kaputte Schiff. Plötzlich kommt irgendein Geräusch von einem Wrack. Und der Frankie hat Paranoia. Ich so, hey Bro, glaub mir. Ich so, Also nur du und Frank sind draußen. Ja, drin ist schon reingegangen. Also kein Licht. Kein Licht, nichts. Yeah. Nur Mondlicht und Sternenlicht. Drin ist schon drinnen gewesen. Der Frankie, er so, hey, was ist das? Und keine Ahnung, was für Tiere es dort hat und alles. Nachher irgendwie gesehen ich im Schatten, ein Schatten, weißt du. Ich so, was ist das? Sehe ich einen Mensch am Laufen und der Frankie am Spurten im Sand. Du weißt, wenn du willst führen gehen, aber du kommst nicht führen. Er ist so im Sand. Und ich, Paranoia von meinem Also der Leben. Frankie ist weg. Er ist schon am Rennen gewesen. Und ich bin dort am Start gewesen. Und ich so, okay, es kommt jemand, weißt, aber ich bleib cool, weißt, er ist am Rennen und es ist ein Mensch und keine Ahnung, Mann. Ich kann einfach wollen chillen, Einfach calm. aber ich habe Angst gehabt, Bro. Ich habe Angst gehabt, richtig. Und ich sehe ihn am Rennen. Und er ist weit gerannt. Er ist so ums Haus gerannt. Also Frankie. Weit, weit, weit. Bro. Kommt ein Afrikaner, ein Maasai von Tansania. Also Stammesperson quasi. So ein Stammes mit einem Speer, Bro. Mit so einer Zahnlücke. Läuft auf mich zu und ich am Paranoia. Bruder. Mit dem Speer, Bro. Er hat so gemacht mit dem Gipfel. Direkt Bro. im Weg, Bruder. Sehr Bro. mitnehmen. Mit dem Speer und ich habe mir richtig in die Hose geschissen, Bro. Ich habe selten so Angst gehabt wie dort. Ich habe gemerkt, es ist alles dunkel, ich bin am Strand, Bro, Bro, der war Krebse, etwa 2 alles. Meter gewesen, Bro. Bro, riesiger Mensch, nur mit Tüchlis, kein Es Kleider, sind ja Roxy. mit Speer. Bro, ich schaue hinterher, ich sehe Frankie über alle Berge, Bro. Ich sehe, ich bin alleine dort. Er hat nicht mal gesagt, Bro, renn nicht mehr weg. Er ist einfach gerannt. Nein, er ist schon gerannt, Bro. Und ich am Zug laufen, weißt du, mit der schnellen Schritt. Der Fuck mit dem Sand, wo hinten rauskommt. Ich am Laufen richtig unser Haus. Und es hat so einen dort gehabt, wie hat er geheißen? Ali oder so. Ali, der Ali. Ali, er hat immer dort geschlafen, er hat mehr geschlafen als geschafft. Er ist dort einfach am Hängen gewesen. So concierge-mäßig. So. Ja, und ich bin zu ihm gelaufen, zuerst rein, ich so, hey, Bruder, einer wird uns umbringen. Und einer will uns umbringen und so, einer ist mit dem Speer draussen. Ich so, was schnurst du, Bro? Nachher sehe ich den, Bro, wirklich mit dem Speer draussen, Bro. Und nachher nehme ich, es ist so eine Stange, eine Holzstange, Bro, nehme ich die raus von dort. Ich so, shit, Bro, wir sind am Arsch, weißt du? Bro, Nachher weißt du, was das Schlimme haben wir ist? alles zugemacht, der am Laufen, Bro. Vorne dran, weißt du, vor unserem. Der ist beim Pool gekommen und so, der ist bei uns drinnen gewesen, Bro. Der ist ihm. Der ist reingekommen, Bro. Und wir so, was passiert, Bro, weißt du? Und wo ist überhaupt der Franke, Bro? Wo ist überhaupt der Franke? Er ist nicht mal ins Haus gerannt, weil Direkt der Bullet. Eine wichtige Information zu dieser ganzen Geschichte ist, du hast unser Haus nicht können abschliessen, Bro. Die Tür hast du einfach können aufmachen, Bro. Fette Villa, aber nicht mal Es ist so. nicht Du hast einfach, zugegangen. es ist nicht zugegangen, Bro. Und der Frankie hat gemeint, Und wir sind da gewesen und nachher ich irgendwann zu dem Ali, ich so, hab ich ihn gerüttelt. Weißt du, aber der Franke ist noch vorher, der Franke ist nachher, weil wir sind nachher irgendwann so wie im Haus gewesen, mit dem Stock, er etwas genommen und so, wir so, shit, wir müssen jetzt da, wir müssen in den Krieg, Bro, es geht um Leben und Tod, weißt. Und nachher kommt der Franke von hinten, wir so, weißt du, und dann kommt er von hinten, wir so, was läuft und so, er so, Bro, es hat auch einen mit dem Schwert hinten. Bro. Ich so, was schnurst du, Alter? Wie Wer mit dem- kennt euch er so mit dem welches, riesen Mann? Schwert hinten ist er. Er so, ich bin ums Haus gerannt. Er so, hinten wartet einer mit so einem Säbel, weißt du, so einem Krummen. Mit so einem Machete. Er so Ein Buschmesser. Er so, hinten wartet so einer. Er so, hinten wartet so einer mit einem Buschmesser. Und Mit Machete. ist er wieder zurückgerannt. Ist er wieder zurückgerannt und wir dort in der Mitte, wir haben gewusst, von rechts, von Wir links. sind umringt. Ja. Wir sind Und umringt. die haben nur so Holzteile von der Wand gehabt. Bro, wir Bro, nein, wir haben nur die Stecken gehabt. Also so wie. Es hat wie so Stecken gehabt, grosse Stecken, die haben wir einfach gehabt. Wir so, fuck. Weißt du, scheißegal, wenn rein und wir schlönt die einfach, weißt du. Was willst du machen, Bro? Und nachher eben der Loki ist zum Ali. Und nachher. Haben die den geweckt? Ja, und nachher steht er auf und nachher wir so, ey, wir sind umringt und so. Die Leute sind mit, mit Wie Speer, hast du die einer mit- geredet? Warte, wie hast du die Englisch? Bro, Englisch. Sag mal, wie hast du gesagt? Bro, bitte sag mal, wie hast du gesagt? Machete. People are here with knives and stuff. Und weißt und nachher er so, what? Und so, dann kommt er füre, sieht er die, oder? Dann sagt er uns, das sind die, die unser Haus beschützen. Was für eine Pointe, Bro! Bro, er so, Riesige Szene, Bro. Riesige Szene. Eier sind voll wie smart, das wurde Bro, die beschissen Bruder. nur. Ich hab gedacht, ich bin dort, niemand sieht mich mehr in meinem ganzen Leben, Bro. Ich hab gedacht, ich bin nur Fertig, ein welcher fucking human, Bruder, wo jetzt tot. Und das sind einfach eure Securitas gewesen, quasi. Ja, genau. Security, Vom Bro. Haus, ja. Er so einer und mit Machete, einer mit Und Speer. zum cool bleiben, weißt du, mir so ihm. Und der andere, die haben kein Englisch können. Und die so in Guru, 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 irgendetwas am Ali. Und ich so am Ali, ich so, was hat er? Weißt du? Ich so, Bruder, warum kommt er da? Ich so, wir wollen an die Party gehen. Ich wollte cool bleiben, weißt du? Ich so, wir haben nur wollen dafür an die Party gehen, man. Chill dein Leben, weißt du? Er so, du musst mir sagen, wenn du willst an die Party gehen. Du kannst nicht alleine da rumlaufen. Hat er mir gesagt, das ist dein Schutz. Er so, du musst jetzt mit ihm gehen. In Party. Ja. Nachher hast du gesoffen mit ihm. Bro, los jetzt so. Ich mit dem Frankie laufen wir mit diesen zwei Buschmenschen über 20 Minuten am Strand. Kein Englisch, kein nichts. Wir so. Ja. Und er immer Du noch so ab 40 Tagen. Er immer noch mit Speer. Bro, Bro, deswegen, und ich bin nachher allein gewesen. Du hast keinen Schutz mehr gehabt. Bro, ich so, fuck, der ist mit denen mitgegangen, ich bin jetzt allein. Jetzt hab so, ich keinen Schutz bin der mehr. dumme Siech, dass ich nicht mit denen mitgehe, Bro. Bro, ich so, was soll ich machen? Ich fange, keine Ahnung, telefonieren, Bruder, telefonieren, Videocalls. Er so Fuß in der mit Luft, checkst. Leuten, ich so, komm, da, weißt du, hab ich Beschäftigung, Bro. Es ist, weißt du, wie ruhig, Bro, du hörst gar nichts. Null, null, null. Bro, hab ich nachher bereut, dass ich nicht mitgegangen bin, Bro. Einfach dort allein am. Und, Bro, die sind gegangen, die sind ein paar Stunden weg. Also, warte, ich sind einfach an die Party gegangen. Wir sind an die Party gegangen, 20 Minuten am Strand sind wir gelaufen. Mit dem Typ, mit dem Speer in der Hand. Musst du dir vorstellen, nur Und Machete. Tücher an. Sind wir gelaufen, 20 Minuten am Reden über nichts. Ja. Bro, kommen wir an bei der Party. Geht er reden mit einem Papa, Papa. Er so, I'm waiting. So, sag ich, ich warte da, weißt du. Also, wenn du mich brauchst, ich und mein Speer, wir sind da. Ich warte Einfach da. vor der Tür ist er am Warten quasi. Also vor der Tür ist so Beach Club gewesen. Aha, okay, einfach so. Und wir dort so, ja. Was macht er jetzt? Er ist gestanden dort, Bro. 3, 4 Stunden. Eiskalt. Bro, aber wir haben das Namen wenigstens gewusst, dass ihr wisst, was sie müssen schreien, wenn es Affikerei gibt. Nein, nicht. Bro. Aber haben ihr euch nicht gedacht, so, wir Bruder. können jetzt über die Können wir eine Afrika. kurze Pause machen? Ich muss kurz aufsetzen. Bro, das ist so. Bro, du musst dir vorstellen, wir sind einfach irgendwo, Bro, wo es nichts hat. Und um uns herum sind Häuser gsi, Bro, ohne Fenster, ohne nichts. Wirklich sehr arme Verhältnisse, Bro. Und wir haben sogar Wasser viel gegeben und so allen, weißt, Kinder sind gekommen, wir haben den Kindern Wasser gegeben und so. Wir haben mit denen angefangen Fußball zu spielen. Die haben einfach so Linien gezeichnet und so am Strand. Project Mbappe, Bruder. Bro, richtig, richtig geil gewesen, Bro. Und irgendwann, so, sie haben unsere Namen gekannt und sind am Rufen gewesen, ey, Drini, Drini und so, geil. komm gut shooten und so. Das war eine richtig krasse Erfahrung gewesen, Bro. Aber, Bro, dort, das ist wirklich heftig gewesen, Bro. Ich kann wie nicht. Aber hat er nicht wollen am Anfang sagen, schau, das ist das Haus, das ist Sie haben Personal. gar nichts gesagt, Bro. Ich han bei gar nicht. Weißt du, was krass war, Bro? Wir sind dort gewesen, wir haben etwa drei Häuser gehabt, Bro. Es war riesig gewesen, weißt du, wirklich riesig gewesen, Bro. Wir sind nur das Dritte gewesen. Wir sind nur das Dritte. Also jeder hätte vier Schlafzimmer gehabt, theoretisch. Voll. Krass. Und wir haben eine Bar gehabt, zwei haben dort gearbeitet. Nur für uns, Bro. Krass. Ja, die haben nur uns serviert, Bro. Die sind. Ey, Bro, irgendwann bin ich so. Weißt du, er kommt so zu mir und sagt mir, wie hat er mir gesagt, "Sir, do you want." Ey, und Bro, es ist mir richtig schief reingefallen. Ich so, "Bro, I'm not your sir, Bro." Weißt du, Bro. I'm drinnen, you're my fee. Ja, Bro, let's go. You wanna drink something und so? Let's drink. It's everything good. Also die haben like, einfach so Personal gehabt dort vor ja, Ort. Bro, voll. Das gibt es auch immer so bei Airbnb in Bali und so. Sagen jetzt auch, weißt du, du hast einen eigenen Koch. Du hast, Voll. Das ist krass. Die haben gekocht, wir haben Menükarten gehabt und so. Krass, Scheiße. Richtig crazy gewesen, Bro. Es Was hat haben die zwar pro Tag sehr gezahlt? hure viel Fisch und so gegessen dort. Geil. Was hat es Hure. pro Nacht gekostet, das Haus? Bro, ich kann mich gar, aber es ist schon recht. Also wir haben schon auf Kacke gehauen, Bro. Wir haben auch hure viele Trips gemacht, weißt du, wir sind mit dem Quad gefahren, wir sind go tauchen, wir sind Einmal auf- sind wir ja wirklich so mit Sportschuhen und Shorts im Dschungel. Bruder, die Geschichte, Bro. Wir sind nicht, wir sind mit Flipflops im Dschungel, Bro. Mit Flipflops. Oh. Bro, wo wir dort angekommen sind, die Reiseführerin, die hat uns mitgenommen. Ich weiß es nicht, Bro, wieso die, Bruder, Mami. die ist einfach, die hat uns genommen und hat einfach einen ganz komischen Weg gewählt, Bro. Alles voller Gebüsch und voller Sachen. Sorry, ja. Bro, wir sind mit Flipflops gewesen und jetzt, look, bevor wir überhaupt auf Afrika sind, Bro, musst du ja hure viele Impfungen und so machen, oder? Ja. Und wir sind zum Arzt, alle drei und so. Und der Arzt sagt mir und am Loco, ihr müsst einmal am Tag So eine Tablette nehmen. Die Tablette Für nehmen. Wie heisst Malaria, die? Bro. Für Malaria, Malaria, gegen Malaria, oder? Einmal am Tag. Wir müssen dann gleiche Uhrzeit. Der Franke kommt und sagt, mein Hausarzt hat mir gesagt, ich muss die erst nehmen, Wenn Malaria hast. wenn ich Malaria habe. Also, nein, also ich muss sie erst nehmen, wenn ich schon Fieber habe. Ja, wenn ich. Und wir so, Bro, beide Ärzte sagen uns, wir sind 2 gegen 1. Dann macht ja mehr Sinn. Aber er hat die gleiche Tablette wie ihr. Bro, er hat die gleiche. Und er sagt, nein, es ist so, oder? Und dann eben, gehen wir dort hin, Bro, in Flipflops, völlig aufgeschmissen. Plötzlich, Bro, Mucken, Zeugs. Alles. Bro, fangen sie uns an stechen. Wir haben kurze Hosen. Wir haben kurze Hosen, Flipflops, völlig komplett am Arsch, Bro. Wie im Buffet Dschungel. für die, Mann. Ja. Und nachher, All you can eat Latino heute und Albaner, jetzt, Mann. Bruder, weißt du, wir haben ihn immer hochgenommen. Wir so, Bro, du bist nicht am Nehmen und so, du spinnst und so. Und nachher eben, dort fangen sie an, uns stechen und so, oder? Und nachher sehe ich den Franken vor uns, macht er so, weißt du, Scheiße und so. Schlägt auf seinen Etwas Fuß. hat mich gestochen, weißt du? Nachher wir so, hat er gesagt, Bro, du bist nicht mal, du bist am Arsch, weißt du? Direkt so, wie der ist gewesen, Bruder. Er hat nur Paras da Er noch. weißt du, wie paranoid. Er so, nein und so. Danke dir, nein und so. Nachher er die ganze Zeit so. Ja. Bälle. Und Bro, nachher gehen wir in den Dschungel rein. Nachher fängt er an so Affentöne machen. Weißt du, so wirklich Affentöne. Einfach der Der Franken. Ja. Bro, und dort hat es Affen gehabt, auf Bäumen und so, alles so frei. Und er fängt an und so, macht. Plötzlich, Bruder, springt ein Affe runter, bam, Sicher. rennt auf ihn zu, Bro. Er hat sich sicher ausgereidigt, der Frank, er so, ich Bruder. fick was, du, wenn du mal bist, komm ab, er so, ich fick Bruder, Bruder, und wir so am Spaß machen die ganze Zeit. Wir so, ey, rief nicht deine Cousins und so. Weißt du, er voll. Bruder, er hat wie ein Bruder. Mädchen angefangen zu schreien. Nein! Und am Rennen, Bruder, der Affe hinter ihm, Bro. Der hat wollen prügeln, Bro, er so, komm da, wem sie die Mutter beleidigst. Das hätten wir müssen aufnehmen, Bro. Das ist, Bro, wir sind gestorben vor Was für eine Lachen, Bro. Szene. Das ist lustig gewesen in Afrika, Bro. Sehr, sehr lustig gewesen, wie auch sehr Eindrücklich. Eindrücklich, Ja, Bro. Aber eindrücklich. Ein neues Sommer für Sommer Tape ist nicht daraus Doch. entstanden. Doch, Es ist Bro. Sommer für Sommer 2. Sommer Ah, für Sommer okay, 2. vorher hast du etwas von drei gesagt. Ah, 3 kommt. Oh, 3 kommt nach dem Album. Wo gönnt ihr das, Mann? Geht drei aufnehmen? Bro, wir fangen jetzt schon Gönnt an auf. mit dem. Gönnt Wir auf. fangen jetzt schon an. Wir haben schon angefangen, Bro. Voll. Es ist schon Wir ein haben schon Song, angefangen. ja. Wir haben schon einen Song. Ja, jetzt muss aber schon irgendwo hinfliegen wieder, damit es Szene gibt und so viel Geschichte. Bro, wir haben, Ja, Bro, fix, fix. Wir ja. gehen, wir haben jetzt Gehen Berlin. Domrep, Wir gehen gehen ja Domrep. auf Berlin jetzt. Im November gehen wir auf Berlin. In Circle Studios, Sony Deutschland. Geil. Dort nehmen wir auf mit verschiedenen Producers und nachher Geil, Mann. schauen wir, Bro, was sich ergibt, wo wir noch könnten gehen. Vielleicht Südafrika wäre hure geil. So dort arbeiten mit ein paar Producers und dort den Vibe catchen und vielleicht noch ein paar Künstler von da nehmen. Ja, Bruder, geil wenn du würde Cash hast, dann kannst du rumjetten und schaffen, wo du willst. Ja, Bro, vor allem für so Projekt wie Sommer für Sommer, wie das erste, wie das zweite. Das ist jetzt der dritte. Beim zweiten haben wir schon gecheckt, so hey, es ist fucking kalt da draußen. Wir müssen irgendwo hingehen, Bro. Wir müssen den Vibe haben von dort. Weißt du, in anderen Ländern ist es immer Sommer. Ja, Bro. Ja, Bro. Nur wir in der Schweiz haben da das. Ah, Nicht nur hä. wir in der Schweiz, aber ja. Ja, es nicht nur wir in der Schweiz, aber Aber ich weiss, was du meinst. wir leben da, Bro. Wir kennen nur das, weißt Wir leben von Jahreszeit zu Jahreszeit, so. Voll. Die haben immer so. Bro, Wir aber leben Tag für Tag, Bruder. Morgen ist so übermorgen. Ich schwöre, Alter. Winter am Schneien, Bro. Es gibt Länder, Bro, die haben nie Winter, weißt du? Und genau die Länder solltest du gehen, Zum den Vibe zum catchen. Sommertape aufnehmen. Sehr geil. Und das Mal ist es Tansania gewesen, jetzt schauen wir, dass wir auf Südafrika kommen, Bro. Weißt Ist ja geil, der Ante, Frankie. Bruder, Der Ante. Frankie Der wieder Frankie Frankie kommt wieder definitiv nicht mehr mit. Ah, Bro. Nein, aber Bruder, der rennt als erstes, Bruder. Wenn ein Speer kommt. Weißt du, Bro, ich erzähle noch etwas. Wir sind in dieser Zeit, Bro, ist ja genau Corona ausgebrochen. Und wir haben gar nicht mitbekommen, weil wir sind in Afrika gewesen, Tansania. Und irgendwann haben wir so wie durch die Nachrichten so wie gesehen, irgendetwas in Mailand. Also, es war gerade so 2019 gewesen, einfach. Bro, wo das erste Mal in Mailand ausgebrochen ist, haben wir nachher gesehen, wir sind in Afrika gewesen. Und nachher der Frank so, ey, in Mailand und so, Apokalypse, Scheiß und so. Weißt du, was tust du, Bro? Weißt du, mit 45 Grad, weißt du, gar niemand checkt irgendetwas. Und nachher haben wir wie so nicht ernst genommen, Bro. Weißt du, es ist so Bro, für uns so weit weg gewesen. Bro, das Ding ist, eh gar wir nicht, sind weißt du. durch Mailand auf Afrika gegangen. Ah, Also, wir sind- Transit. Nein, wir sind mit dem Vorher, Bus. bevor wir sind das dem mit Corona in Mailand passiert ist. Wir sind mit dem Bus auf Mailand, sind Metro, U-Bahn, Ah, ba, das heisst- ba, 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 Flughafen. Flughafen. Sind wir geflogen. Nach einer Woche dort haben sie uns gesagt, vor einer Woche ist in ein Mailand Virus etwas. ausgebrochen in Mailand. An dem Tag quasi. Und wir so, hä? Aber Bro, das ist so neu gewesen. Wir haben gar nicht gecheckt. Wir haben das angeschaut, wir so pff, und in den Pool hineingesprungen, Bro. Weißt du, und nachher, wo wir Druck einen. Ich kann wählen, Bro, aber er ist ja leislich. Ich kann wählen den. Mashallah, Bro. Und nachher, Bro, sind wir auf der Flug, weißt du, von dort auf Dubai haben wir müssen fliegen. Fliegen. Flugen. Fluget. Fliegen. Oh, Fluget, Mann. Haben wir müssen fliegen und nachher in Dubai, wo wir gelandet sind, Bro, wir sind raus, im Flughafen rein und alle sind mit Masken gewesen, Bro. Oha. Bro, Ausser dir, oder? wir Ausser haben mir. fucking Kulturschock bekommen. Bro, alle haben eine Ihr Maske. habt vorher nicht gecheckt. Nein, gar nicht, Überleg gar mal, nicht. alle, jeder Mensch hat eine Maske gehabt. Außer mir. Das ist eigentlich mein Problem. Bruder, Ich hab gedacht, Ich bin tot. fucking Scheiße, ich stirb. Ich bist gsi. Das ist, weißt du, wie schlimm gewesen, Bro? Bro, wir sind in eine Apotheke hingegangen. Wir so, Maske, Maske. Ja, do you Maske, Do you have mask? Bro, Er so, alles no, ausverkauft. sold out. Und so, go away, go away. Also, bitte go away, go away. Und wir so am Hängen. Hä? So, im Flughafen. Wir am Laufen, jemand am Husten. Ich so, pff, Oh. hey, du, Alter, weißt du was? Ja. Wir gehen beim Rauchen rum. Wir rauchen plötzlich nebendran an jemand. Bro, ich schau den Franken an, den Franken. So am machen, ich so, der Loco so. Der Logo so, aber ab und zu. Ja, wir so, Bro. Wir sind alle so am Hängen gewesen, Bro. Wirklich. Voll übermüdet, am Arsch, keine Maske, Leute am Husten, wir nicht am Checken, Bro. Was ist gerade am passieren, Bro? Was ist passiert auch? Bro, irgendwann sind wir auf Mai nachher wieder auf. Nein, wir sind dort direkt auf Zürich geflogen. Nein, wir haben nicht mehr können über Ja, wir Mailand. haben nicht mehr können über Mailand. Dann haben sie so direkt auf Zürich da. Und nachher, wo wir Zürich ausgestiegen sind, Bro, bam, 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 ist die ganze Scheiße passiert, oder mit Corona. Und wir so, shit, Bro, das ist einfach Realität, man. Weißt du? Ja. Das ist einfach real. Wir sind einfach gelandet Und in wow, einer boom. falschen Realität. Neue Bro. Welt. Krass. Bruder, neue Welt. Krass. Bro, wir haben das Konzert gehabt an dem Tag, wo wir gelandet sind. Ja, das war nicht gewesen. Und es sind so Beschränkungen gewesen, nur 300 Leute dürfen dort ankommen. Für viele Rapper ist es normal. Und wir so, hä? Wurde viele so hart. Was für 300 Leute, Mann, weißt du? Aber es ist einfach Realität gewesen, Bro. Egal, ich bewundere, Bruder. Ja, ey, Bro, Aber wir eben- haben das Ja, Beste der daraus gemacht. Wir haben Geh zurück. angefangen Studio bauen. Ja. Wir haben direkt angefangen Studio bauen. Genau in der Zeit, Bro, wo nichts gelaufen ist, haben wir gesagt, hey, look, jetzt fangen wir an Studio bauen. Voll. Jetzt ist der perfekte Zeitpunkt. Sind wir drei, Bro. 6, 7, 8 Monate haben wir gehabt. Ja. Baut alles, Bro, von neu, alles, Bro. Und dann haben wir euch gedacht, am Ende wird alles gut. Und dann am Ende wird alles gut, Am Bro. Ende Und wird das, alles ist, gut, das Bro. ist halt eben, Bro. Unser Leben widerspiegelt auch sich hure fest in der Musik, Bro. Und darum ist der neue Titel vom Album «Am Ende wird alles gut». Weil wir sind immer auf dem Modus, Bro. Fix. Weißt? Und wir haben den Firos, der uns das immer gesagt hat. Am Ende wird alles gut und wenn nicht, dann bist du nicht am Ende, weißt du? Und wir sind jedes Mal, wo wir sind, hey, fuck. Stell dir shit, vor, du hast die ganze Zeit so einen Haiwan neben dir, Bro. So ein Egal, zwei was dir Meter hoch, passiert. Egal, was dir passiert, Bro. So, alles ist scheiße. Ah. Und der kommt immer zu dir und sagt, Habibi, am Ende wird alles gut. Und wenn nicht, bist du noch nicht am Ende. Er ist so ein herzensguter Mensch. So ein guter Mensch. Der ist Shout out so ein to Firos, Herzens- Mann. Ich schwör. One love, Bro. Der Albumtitel ist so von ihm, Bro. So Ja, aber die fresh. Prozent ab, oder nicht? Bruder, Chill jetzt, Bro. Er ist auf dem Album. Er ist auf Ich dem habe ihn Album. gerade gefragt, der so, chill, Bruder, du verlangst zu viel. Er ist wirklich, er ist drauf, auf dem Bro. Album, Bro. Er ist Es auf gibt- dem Album. Geil. Er ist featuring. Wirklich? Ja, geil. Aber sag mal, wie fest hat ihn Brusttattoo weh getan, Bro? Hey, nein, Bro. Hey, ich schwör, das ist im Fall, das Tattoo ist, glaube wirklich 2 Jahre her jetzt, auf meiner Brust. Macht's immer noch weh. Bro, ich habe seitdem kein Tattoo mehr gemacht. Es ist ein Voll Trauma. Trauma. Ich schwöre auf alles. Das Ding ist, Bro, also ich bin ja wirklich so dort reingelaufen und habe so meinem Tätowierer gesagt, ich so, hey Bro, ich will gerne ein Tattoo machen. Also ich habe ihm die Vorlage schon geschickt. Er so, wo willst du überhaupt machen? Ich so, da. Ja. Ich so, auf der Brust, Brustkorb. Er so, ah, okay, ja, easy. Easy, Bro. Sind wir angeguckt, ich ziehe mein T-Shirt aus, Bro, ich liege an. Ich frage ihn so, hey, tut's eigentlich fest weh? Er so, Bro, keine Ahnung, ich habe überall Tattoos, außer dort, ich bin nicht dumm. Und er fängt an, brrrr, so. Und eben, normalerweise so nach 15, 20 Minuten erst fängt es bei mir an, wirklich unchillig weh zu tun. Dort ab Sekunde 3, Bro, ich kann, weil das aufhört. Also wirklich, Bro, ich habe so, kennst du, fast gekotzt wegen Schmerzen. Weil er ist also Ja. ein Krimineller, macht sich Tattoos, Mann. Hast du kein Tattoos? Kein Tattoos. Kein Tattoos, Bro. Bitch, du Moment schnell, Mann. Moment schnell. Hast du kein Tattoos? Oh! Oh, Buffy, ich Eis, ja. Wo, Buffy? Eis habe ich. Eins Tattoos. Ja, Eis Hidden Tattoo, oder Eis was? Tattoo. Oh, scheiße, ich bin auch noch glaub ich. Eis Tattoos. Wo hast du am Arsch, oder was? Am Oberschenkel, Bruder, linker Oberschenkel. Linker Oberschenkel. Bruder, ich hab mal mit dem Semir etwa auf 3 Promille hat er mir angefangen Tattoo zu stechen, Bruder. Er hat in den Knochen gestochen, Bro. Nein, er mir nicht, Bruder. Er mir nicht. Aber auch ich hab am MC Hero 2 Tattoos gestochen. Das zweite ist dann gut gekommen. Bro, katastrophal. Bro, Das erste habe ich hab nicht gecheckt, wie ich die Nadel heben sollte. Ja. Habe ich einfach gedrückt. Ist Ist die Nadel, glaube ich, so weit rausgekommen. Aber er ist so viel, er hat es gar nicht gecheckt. Es ist so weit rausgekommen, aber er hat 3 Promille gehabt. Er so, Ja, schon gut. Hey, der Boss. Heide, gib ihm was. Hey, der Boss. Aber pass auf deinen Arsch auf. Er so, hey, der Boss, ich hab reingesteckt, die Dings. Ich kann es nicht mehr können Er nicht bewegen. am. Oh. Ich kann es nicht mehr können bewegen. Ich so, oh Gott. Ich so, es steckt fest, Bruder. Es, In ihm drin? er ist bis zu seinem Knochen gegangen. Und es hat einfach. Nachher haben wir an der Tätowiererin. Nachher ist gebrochen, Bruder, und stecken geblieben und nie mehr rausgekommen. Haben wir an der Tätowiererin angerufen. Ey, nein. Bro, haben wir an der Tätowiererin angerufen. So, das haben wir er so, wie viel muss das eingestellt sein? Ich so, 0,3 oder so. Ja, und ihr? Ich so, 0,9 nochmal. Ach, Ah, Mann, ah, Mann. Ja, Bro. Auf jeden Fall, er schickt sicher noch ein Foto von seinem geilen Besser, Tattoo, besser. wo ich ihm gestochen habe. Unbedingt. das müssen wir Das sehen, ist Bro. Ja, das erste Mann. Tattoo, Das muss schicken. Bruder. Und Ey, das Josh, Beste. du bist jetzt auch auf Zürich, oder? Ja, Mann. Du bist bei uns gezogen, oder? Ich bin zu euch gezogen, Bro. Du weißt schon, dass das Ritual ist, Sektion Zürich tätowieren, wenn du zu uns kommst. Ist das so? Ja. Ist genau da, Bruder. Es gibt sehr viele Zürcherinnen, die kein Zürich. Aber Sektion schau, Zürich du bist in Kreis Zürich. Schau, Kreis Zürich. Druck nochmal. Ich habe nicht gesagt Kreis Zürich. Zürich. Wo keine Oh, Sektion Zürich Bruder, Tattoo haben, Kreis habe ich Zürich, gesagt. komm. Er hat gesagt, keine Sektion Zürich. Ich kann nicht besser Deutsch als Schau du. mal, schau mal. Oh. Zeig. Ja, Bruder, siehst Bruder, es gibt auch Leute, die unser Tattoo haben, Bruder. Siehst Machen wir einen mal. Schwanzvergleich, oder nicht? Schau, Leute, die Bro. unser Tattoo haben. Ey, hört mir zu. Wenn ihr auf Zürich kommt, das ist einfach, das ist die Regel. Bro, Ihr ich sind müsst da im das Winter in machen. der Hand Bruder, gestochen. wir sind da temporär. Er ist dort am Wohnen, Bro. Er ist auch nur temporär, Bruder. Er wohnt nicht für Nein, immer nein, Zürich. nein. Bruder, ich weiß nicht, er Ich sehe ihn ja, Bruder, jeden Aber Tag Josh, ist er im Josh. Café Grand. Sag jetzt Café mal. Grand, ah? Café Grand! Ariana Grande, Café Grand. Café Grand! Josh, sag jetzt mal. Ja. Was ist der Grund, wieso du auf Zürich gezogen bist? Ja. Und wie findest du es dort, Bro? Wie gefällt es dir eigentlich? Wie fühlst du dich? Aber es wäre natürlich schön, wenn du ein Tattoo würdest machen. Aber das ist dir überlassen. Hey, der Grund, wieso ich auf Zürich gezogen bin, ist, ich sehe, wo wir da jetzt aufnehmen. Ja. Wie lange haben wir da noch gehabt? Ah, business-wise. Ist es nur business-wise? Ein bisschen, Bro. Mein Geschäft ist dort, meine Schule ist in Zürich. Also würdest du eigentlich sagen, Zürich... Würdest du eigentlich sagen, Zürich ist Metropol? Der ist Zürich Metropole 100%. von der Schweiz? Zürich ist eigentlich wie Japan. Alle Bravo. Wege führen nach Zürich. Bravo. Alle Fälle. Aber Sehr Jungs, Du hast vorher nicht versprochen. Vorher habe ich einen ja. Alle Wege. Aber Nein, das Jungs, Jungs, das Jungs. ist das Geile, dass wir da sind bei Kurz und Bündig. küss dein Herz. Dass eben genau so Sachen passieren, weil, Bro, wir sind immer noch Ausländer, weißt du, was ich meine? Hey, und Leute, das ist ein sehr, sehr spontaner Podcast. Und Aus dem Nichts entstanden. aus dem Nichts. Wir haben eigentlich nur wollen Windigo besuchen und dann. Ja, du musst auch hinkommen, wenn du Winter besuchst. Podcast. Das stimmt. Wie haben wir Let's gemacht? go. Wie haben wir gemacht? Podcast. Musik. Also, wir machen den Podcast heute und wir so, yeah, ja, let's go. Let's go. Und jetzt sind wir da. wir haben ihn gemacht und ich glaube, Er ist krank geil rausgekommen. es ist sehr lustig Sehr gewesen. lustig. Aber es hat sich noch in Grenzen gehalten. Ja. Ja. Ich glaube, wir sind jetzt mehr auf Stories gegangen und so. Ja. Grenzen Aber werden dann. wir werden nochmal einen machen. Der ist jetzt spontan passiert. Ja. Wir werden nochmal einen machen. Und der sprengt dann Grenzen. Und dort gehen wir tief rein in verschiedene Sachen. Aber der ist jetzt sicher mal so ein guter Vorgeschmack. Ist geil gewesen, ist sehr lustig gewesen. Und wir haben sogar Publikum gehabt, Bro. Ja, voll. Leute, voll. Live-Publikum. Legendo-Publikum, Bro. Jungs, die letzten 30 Sekunden gehören euch. Sagt, was ihr wollt und nachher gehen wir ins Outro. Kurz und bündig, motherfucking Postka. Post. Darf ich nochmal 30 Sekunden? Das ist perfekt, Bro. Kurz und bündig, so motherfucking Podcast. Das ist Der wieder nein, Bro, ich schwör.